Spotify, Bramane, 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 Bramane. Geht da was, geht da was, geht da was, geht da überhaupt der Ton? Geht der Ton? Hallo? Hallo? Es ist 20 Uhr. Ton? Kennst du das? Kennst du, kennst du, kennst du? Gott, halt dei Maul. So, jetzt muss ma da mal schauen, damit ich da nix überseh. So, hier, nein, Facebook brauchen wir auch nicht. Und Stream brauchen wir den. Was ist jetzt kaputt? Hey, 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 6, 6, 6, geht's gerade? Wieso hört denn das aus den Boxen aus? Was ist das für Scheiß? Was soll denn das? Warum? Warum? Warum kommt das aus den Boxen? Das ist aus dem Headset rausgekommen. Kennst du das? Kennst du das? Warum? Muss ich mir das jetzt über Boxen geben? Hört sich das dann doppelt und dreifach? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß doch, ich hab doch nix umgestellt. Ich hab mir eigentlich eingebildet, dass ich umgestellt hätt, dass man die scheiß Donations jetzt mal dingsen kann. Muten kann. Und erst so angezeigt, aber man hört nix mehr. Das ist gut. Das ist eine gute Sache, hab ich mir gedacht. Hab ich mir gedacht. War eine gute Sache. Hab mir heut übrigens noch was ausgedacht, bevor wir anfangen. Moment, ich darf nicht so viel Zeit im Chat vorher verbringen, weil da nur ein Blödsinn rauskommt. Moment! Fangen wir ganz hier. Geschmacki. Geschmacki, kennst das? So, geht da überhaupt der Ton? Moment, ich drück einmal, wo drück ich hin, dass wir einen Ton hören? Herr Müller! Servus! Wo kommt denn der Ton her? Herr Müller, vergeht's gut. Servus, aus Weiden. Ich weiß nicht, wird euch der Sound übertragen? Hört ihr den Sound von den Donations? Dankeschön, Leute. Dankeschön. So, erst einmal, howdy, ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Montag. Nachmittag hätte ich schon was gesagt. 20 Uhr. Wichtige Zeit am Montag. Warum? Heute geht's weiter mit Man of Medan. Also, letztes Mal nicht so viel passiert, muss man auch mal loswerden. Ja, nicht so viel passiert, nicht so. Was ist denn alles mit Meatsman? Meatsman. Hardcore LP! Weißt? Nein, war ich nicht. Samstag war ich Garten herrichten und dann mein Leben in Frage stellen. Merci, merci, merci. Ach Gott, mir haut der Kopp aus, es tut mir leid, ich hab mir noch einen Bulla gepresst, 2 Minuten vorher. Ich sag, hey, hey, ist ja gut. Hey, hey, hey. Ja, wir hören dich schon, ich war auch endlich mal der Erste. Good job, vergeht's gut. Das dahinter kann ich nicht lesen. Halt von mir, Jodel, vergeht's gut. So. Ich wollt was verzählen. Heut gibt's was Tolles. Warum ich da erst jetzt drauf komm, das weiß ich auch nicht. Keine Ahnung, weil ich halt auch, ich denk auch bloß von 12 bis Mittag. Erklär ich gleich. Erst einmal fangen wir an mit dem Standardritual mit Habe die Ehre an den Herrn Tüttensee. Für was hab ich denn eigentlich gelobt, wenn ich beim ersten Namen schon, ich weiß nicht. Mei, mögen tu ich's nicht, aber ich nehm's schon! Ja, alles funktioniert, außer was? Ich hab's nicht lesen können, weil ich wieder irgendeinen Blödsinn geredet hab. Habe die Ehre an den Steff Zucker, den Börnstein, Autofahrt, den Herrn Tittensee, den Herrn Zweisel, den Herrn Gass, den Herrn Ehre aller, Ehre aller, Ehre aller, Digga, ich küss dein Auge, Brudi. An den Herrn Krückel, an den Autofahrt, an den Herrn Kratzer, an den Herrn Jodel nochmal, an den Herrn Petzer, an den Herrn Hösel, an den Herrn Haas, an den Herrn Kurz, an den Chaos, an den Herrn Jan, Elias, an den Herrn Anomaly Klicks, an den Inno Wolf, an den Hans, an den Jürgen Frank, an den Dampfexpress. Vergeht's gut für deine Einjahresmitgliedschaft und auch an alle anderen, die ich vergessen hab, die ich alle übersehen. Da hat YouTube keine schöne Übersicht nicht, da seh ich das nicht, wer ja dabei ist. Da muss ich die spontan im Chat treffen. Da sind mittlerweile mehrere dabei. Ich weiß zum Beispiel einen Smurf und einen Max und einen Padre und was ich, ihr wisst, wer es ist. Ja, Herr Admiral Voice-Off, den 10 Euro Donate hört man. Was hört man leicht? Den hört man leicht. Ich haut das alles hin. Ich weiß es auch nicht. Was haben wir noch? Die Traumtänzerin, den Herrn Gast, den Herrn Tatzi, die Frau Kerndl, den Herrn Bauer, den Simon, den Massimo, der Bierführer, ein Breselfetzen. Ein Breselfetzen. Ein Breselfetzen ist aber ein schöner Name, der gefällt mir jedes Mal. Was haben wir noch? Einen Dudi, einen Schneider, einen Feichtinger, einen Bruckner, einen Sondermeier, einen, was weiß ich. So, wie schauen wir aus? So, bei mir ist der Chat hängen geblieben, bei mir ist alles so. Ich weiß, ich bin schon wieder vorbereitet wie ein Stein. So, Chatprogramm ist eh schon wieder abgehackt. Kann ich schon nichts mehr lesen. So, Folgendes. Es gibt ab jetzt immer wieder mal was zum Gewinnen im Stream, ja? Nennen wir's, andere nennen's Giveaway. Ich mag des aber weder in Titel schreiben noch irgendwas, ich möcht damit net neie Leit anziehen. Mitzwein, vergesst 100 Euro. Ja, was, was? Ja, ich war schon, hab mir geschmeidig 18, 18, des glaub ich dir net. Donation Ton is übrigens ganz leise. Ja, ich weiß net, was, ich hab nix umgestellt. Wart einmal, vielleicht kann ich, nein, Donation Ton. Merci, aber warum? Herr Buschi Bavaria, vergelt's Gott, habe die Ehre. So, jetzt können wir, da können wir nochmal schnell schauen in die Audioeinstellungen. Vielleicht hab ich da die falschen Kanäle irgendwie zugewiesen. Hey, wir müssen heute ein bissel langsamer. Ein bissel langsamer. Opa! Zeit wird's, du Lümmel. Ah, Zeit wird's. Wir haben noch 5 Minuten, ja? Wir fangen mal immer erst zum Zocken um 10 nach. Bis dahin habt ihr meinetwegen Zeit zum, was weiß ich, ich sag jetzt mal, habe die Ehre, verzehl ein wenig, was überhaupt los war, was das letzte Mal los war, überhaupt und sowieso. Heut kann's mal 2 Minuten länger dauern, weil ich noch schnell was sagen muss. Herr Gavin, haut druff, bin auch wieder dabei. Das freut mich, habe die Ehre, merci, servus dir. So, jetzt pass auf. Cam, Dingsbums, bla, Mute, nein, da kann ich einen Channel nicht einstellen. Der Desktop-Audio ist das. Das ist das, das ist, ich hab keine Ahnung, warum bei mir kommt der Donation Sound über die Boxen. Frag mich nicht, keine Ahnung. Ich weiß auch nicht, muss ich nächstes Mal, weiß ich nicht. Es war vorher noch nicht so. Ich weiß doch auch nicht. Hey, ich weiß doch auch nicht. Was ich da sag dazu? Stell dir vor, ich tät zum Angriff blasen. So, das war das. Aufgepasst jetzt. Wenn der Ton kommt, dann ist Aufpasszeit. Schnauze halten mit den Donations. Und ja, es war ein Jagdhorn. So, und zwar, jetzt gibt's, warum ich da erst jetzt drauf komm, weiß ich net. Es gibt immer wieder mal jetzt was zum Gewinnen. Ich schreib das net in die Beschreibung rein, ich schreib das net in Ding. Das soll quasi der harte Stream-Zuschauer kern mit der Zeit einfach selber kapieren, dass da immer wieder mal was gibt. Ich mein, ihr scheißt den ganzen Tag mit Geld zu, warum scheiß ich dann net mit irgendwas anderem zu? Und anfangen mit dem, wir müssen mal den Vollbier-Squad erweitern und darum gibt's Hoodies zum Gewinnen. Ja, da wär keiner was dagegen, ich mein, das drum kostet 40 Euro. So ehrlich muss ich auch sein, mir kostet's net 40 Euro. Aber normalerweise kostet's 40 Euro. Da glaub ich, hat jeder Bock drauf. Das ist egal, ob Mo oder Dirndl oder klein oder groß. Wenn du gewinnst, schreibst du mich an. Und zwar nur über Facebook. Merci, Leute. Ich kann jetzt grad net aufpassen, ich muss jetzt erklären. Ja? Ruhe. So. GmbH, Dritt Finanzamt und Baby. Das ist aber jetzt der Babyelefant. Wart, wart, wie machen wir das? Das kann man. Beste, beste Erweiterung. Ja, sicher sechs halbe, von 6 bis um 9 im Hiefern und den Rest im Knädelfest. Und um 6 auf 9 haben wir wieder. Leute, jetzt chillt's mal, die Knirschen, was ist los schon wieder? Hirschi, warum hast du ein Jagdhorn? Was, ich will eine Kurzgeschichte. Warum ja? Ja, keine Ahnung, weil ich's mir eingebildet hab. Keine Ahnung, weil ich's mir eingebildet hab. Drop the bass. So, wie machst du mit an dem Gewinnspiel? Indem du einfach anwesend bist. Ganz einfach. Und irgendwann, wenn ich schon wieder Smileys im Chat sehe, dann hab ich mit dem Jagdhorn irgendwas richtig gemacht. Ja, Mister Wake, vergelt's Gott, holy fuck, der Bürger, nein, Donation Beutel. Ja, das ist schön aufgefallen, schön aufgefallen. Schön aufgefallen. So, wie machst du mit? Einfach mit deiner Anwesenheit. Irgendwann im Laufe des Streams. Natürlich nicht nach 10 Minuten, okay? Okay, nicht nach 10 Minuten. Nach 10 Minuten nicht. Geh, ich hab keine anständige technische Lösung gefunden, dass ich irgendeinen random Comment-Picker find, der auf den Knopfdruck funktioniert und dann randommäßig irgendeine Nachricht da außerpickt, ja? Und dann hab ich mir zuerst gedacht, zuerst hab ich mir eingebildet, weißt, was ich mach? Ich sag, so, Gewinnspiel geht los und dann tipp ich irgendwo mit dem Finger auf den Chat hin und dann tät ich jetzt zum Beispiel einen Nightbot. Mit wem? Da brauchst bloß noch einen geschmeidigen Hut fürs Jagdhorn blasen. An den hab ich schon gedacht, ich hätt gern einen Filzhut, einen schwarzen Filzhut. Ich weiß schon, das passt wieder nicht ganz, aber ich darf das, ausgeschmatzt ist, mit einem Vollbier-Squad-Stick vorn drauf, das wär geil. Oder mit einem Aufnäher oder so. Wär geil. Hab ich tatsächlich beim Hab ich tatsächlich beim Jagdhorn benutzen drüber nachgedacht. Vor allem auch, weil ich hab ja mein Poster da aufgehängt, das How-To-Poster, da ist der Filzhut da oben, der gehört eigentlich schon dazu. Schleichwerbung für einen eigenen Merch und technische Probleme, das ist ein guter Montag. Schleichwerbung für einen eigenen Merch? Was soll ich, weiß ich nicht. Ist das, weißt, wenn ich für einen anderen Werbung mache, dann tät ich sagen, ja. Aber für meine Sachen, die darf ich ja wohl noch herzeigen. Ich weiß es auch nicht. Ist das Schleichwerbung? Nein. Ich verlos einfach das Zeug, das ist alles. Das ist alles. So, und irgendwann im Laufe des Streams, irgendwann, völlig random, sag ich zum Beispiel, es ist jetzt nicht, sondern so wie's später lauft. Da hab ich ja schön alles auf einem Haufen. YouTube und Twitch, alle Chatnachrichten. Mittendrin sag ich irgendwann so: „Minger, Alter.“ Bäm, fertig, aus. Derjenige meldet sich dann bitte bei mir am besten eigentlich im Discord. Markiert's mir einfach im Discord, das ist das Allereinfachste. Wenn nicht, schreibt's mir bitte auf Facebook. Keine Privatnachricht. Jenny! Super heint, wo ich am Arm operiert worden bin und mit links schreiben muss. Tippst halt so. Ja, wenn ich irgendjemanden seh, der fünf Nachrichten untereinander spammt und das jetzt ununterbrochen, den nemm ich sowieso nicht. Der wird auch klar sein, ja? Und das, weißt, ich möcht so ein bissel, dass ihr den ganzen Stream lang so einigermaßen aktiv im Chat seid, ja? Das hab ich davon. Was habt ihr davon? Mehr Spaß im Chat. Zweitens, ihr kennt es drum gehen. Leute, Herr Tittensee. Leute, übrigens, ihr habt nicht irgendwie mehr Chancen oder weniger Chancen, wenn ihr donatet oder Mitglied seid oder sonst irgendwas. Jerry Birger, bin ja das letzte Mal für sich. Was? Lass dir aber die Frau Tittensee da und ich komm dann wieder im April dazu. Hau dich rein, was tust denn du? Aber der hört sich nach Ausland so, aber da. Herr Tittensee, vergelt's Gott für den Zehner. Den Zehner hätt's nicht braucht, sag ich dir, was ist, den hätt's wirklich nicht braucht. Vergelt's Gott. Ich pass dabei auf die Alte auf. Das ist in Ordnung, das ist ein Deal. Ja. Ich und der ganze Squad passen auf die Alte. Ist ja gut jetzt, Opa. Bloß in das Horn, wann's mit Anlauf loslegst. So. Drop the bass, bitch! Das Ding ist das Geilste. Das war die beste Investition ever. Ich weiß, wo hab ich das überhaupt? Das hab ich auf Amazon bestellt. Ich glaub, das hat 25 Euro gekostet. War voll die geile Tasche, war auch noch dabei. Mua. Va bene. So, wie spät ist jetzt? 12 nach. Ich würd sagen, holy shit. Hätt ich schon fast gesagt. Mister Stockner, vergelt's Gott für eine Mitgliedschaft. Ja, leider Gottes sind die Donations, sind ziemlich, irgendwas ist mit den Soundkanälen falsch, da kommt die Hälfte, ist ja wurscht. Die werden jetzt sowieso, wird übrigens auch Standard für die Zukunft, der Ton, der Sound der Donations während dem Spiel ist aus. Sie werden zwar angezeigt, aber ihr hört nichts mehr. Ja, es wird nichts mehr vorgelesen, es kommt kein Sound mehr. Zerstört die Spiele nicht so ganz. Was man bei Blair Witch ziemlich, ziemlich, ziemlich gut gesehen hat, dass das gleich ganz was anderes ist, wenn nicht alle 2 Sekunden oder irgendein Scheiß daherkommt. So, dann tät ich sagen, fangen wir an. Was übrigens gut passieren kann, ist, dass ich das ganze Spiel lang einfach vergessen werd, dass wir die Verlosung heut haben. Dann erinnert's mich am Schluss einfach da und dann kriegen wir's schon. So. Wo waren wir jetzt? Den Schund macht man aus. Es geht weiter mit Man of Medan. So, wo haben wir das? Wo haben wir das? The Dark Pictures Anthology, Man of Medan, erst einmal starten. So, ich hoff, da hat einmal keiner was dagegen. Und wenn's ein bisschen Schleichwerbung für meinen eigenen Merch unterstellt, ja, dann weiß ich auch nicht, dann muss ich an die geistige Leistungskraft von meiner Community zweifeln. So. Dann dürfen wir mal zum Headset-Gott beten. Einmal hier. Gibt es schon der richtige Sound, ja. Mit! Oder beim Bockfotzen-Betschi hat's die Allerwelt zerrissen. Traurig. Ja, deswegen hab ich's eigentlich ausgeschaltet. Da kommt so ein Ton. Psst, Ruhe ist. Meatsman, vergelt's Gott. Zocken. Geht da was? Jawohl. So. Letztes Mal war ja ein wunderschöner Cliffhanger-Moment. Muss man einmal dazu sagen. Ja, A drücken. Ja, A drücken zum Spiel starten. Was machst du, du Spacko? Hä? Kannst du mal? Hä? Was ist denn das? Ah, vielleicht muss ich den Mauszeiger erst mal reinfahren. Das ist was First World Problems, wenn du drei Monitore vor dir stehen hast. Kennst du dich nicht mehr aus. Scheiße, wir haben wieder vergessen, dass wir miteinander spielen können. Kruzifix. So, Spiel allein. Fortsetzen. Ich möchte fortsetzen. Ja, wir haben ja quasi auf einem Tauchkurs, Tauchgang gewesen mit Freunden, mit Mitzwanziger-Freunden, schätze ich mal, dann haben wir von irgendwelche so halben, nee, darf man wieder nicht laut sagen, Piraten, Mir sehn uns eh nochmal. Und jetzt haben wir in einen Sturm geraten und jetzt eskaliert's wahrscheinlich. Hoff ich, keine Ahnung, wir werden sehen. La porte! La porte! Vite, la porte! La porte! La porte! Haben wir das letzte Mal schon gesehen, ist nicht so tragisch. Müssen wir uns halt nochmal anschauen. Junior, retire la tête à l'image. Also mir kapern jetzt quasi grad dieses vermutlich Geisterschiff. Der Ton ist echt scheiße. Warum ist der Ton scheiße? Ich hab überhaupt nichts da. Wie ist der Ton im Allgemeinen? Ab in den Chat. Das interessiert mich. Der kann nicht anders sein wie jetzt. Birko, vergelt's Gott. In die Schweiz. Haben wir letztes Mal auch schon gesehen. Was, der Ton ist so laut? Ja, was, dann dreh halt leiser, du Kasperl. Was soll jetzt, du kannst jetzt wieder vier. Pau, Pau, schon, du bist zu leise. Das gibt's ja nicht. Merde. Was Merde? Ja, dann drücken wir da mal auf Pause, dann schauen wir mal, was wir mit dem Ton machen können. Das Mikrofon haben wir ziemlich leise dran. Das ist jetzt besser. Wird's besser? Machen wir's bloß noch -3. Und einen Desktop-Sound, den machen wir mal -3. Ah, machen wir mal -5, weil das Spiel ist so viel beschissen laut, dass man Schelz reißt. Drehen wir da auch mal noch ein bisschen runter. So. Also der Ton ist schon immer metallisch. Ja, jetzt streamen wir fast eigentlich seit 2 Jahren und der Ton ist schon immer metallisch, weil Surround-Headset, ihr habt kein Surround-Gerät, sondern Stereo, dann hört sich das immer so ein bisschen blechern an. Ja? Das werde ich leider nicht verhindern können, außer ich kaufe mir mal fette Stereo-Kopfhörer. Was vielleicht tatsächlich eine Idee war. Mit zwei, vergelt's Gott, ja, ich kann, was, Ton ist leicht bescheiden, Sprache ist sehr blablabla. Ich tu jetzt mal da auf Fortsetzen und schau mal, ob's besser ist. Ah, einfach mal zuhören, ein bisschen laufen lassen. Nö, echt nicht. Los, beweg dich! Beweg dich! So. Das ist der reinste Friede. Wir haben jetzt auf alle Fälle auf dem Geisterschiff angekommen und genau da haben wir letztes Mal aufgehört. So, wir wissen natürlich, was auf diesem Schiff passiert ist. Da haben komische kleine Kinder und was weiß ich, was alles für Tschernobyl-Scheiß. Sehr gut, definitiv besser. Ja, passt, der Ton ist gut. Wunderbar. Mehr wollte ich gar nicht hören. Kinder, mehr wollte ich gar nicht hören. Schauen wir weiter. So, jetzt hier. Sound laut dran, Licht aus, zurücklehnen, Spiel beziehungsweise halb Film genießen. Los geht's. So, will mich auch ein wenig zurücklehnen. Ja? Bissl in die Chili-Vanilli-Zone eindringen. Olsen, los, weiter! Warum genau schicken sie uns jetzt da rein? Was ist da wieder los, Birko? Aufruf für Stereo. Nein, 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 das war nicht die Idee. Es gelangt. Ich kann mir 40 Stereo-Headsets kaufen. Ist alles gut. Alles gut. Auf dem Geisterschiff definitiv die beste Qualitätsidee. Erstmal ankommen und Jagdhorn blasen. Aber warte, ich hätt noch ein alternatives Gerät da. Das ist auch ziemlich lustig. Pass auf. Achtung! Oh, wieso geht das nicht? Geht das schon? Achtung, Achtung! Durchsage! Wir sind jetzt auf dem Geisterschiff angekommen! Dö, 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 dö. So, das tun wir lieber wieder weg, weil das ist da, das reißt mir d'Schell. Jo, wahrscheinlich euch auch. So, weiter geht's. Was ist besser? Hashtag Megafon, Hashtag Jagdhorn. Blase das Megahorn, boah, leck. Stell dir mal den vor, stell dir mal folgenden vor. Das Jagdhorn ist schon ganz geil. Aber was passiert, wenn man das Jagdhorn nimmt und das Megafon da vorne reinsteckt? Auch nicht recht viel anders. Schalten wir's lieber wieder aus. Schalten wir's lieber wieder aus, damit nichts passiert. So, das legen wir auf d'Seiten. Es wird jetzt einmal Zeit zum Spielen. Machen wir da nur Scheiße, ne? Da war das nächste Mal, warum ist da schon wieder so ein Kamerading, bitte? Oh Gott, der Sound. Der Sound macht mich schon wieder fertig. So, jetzt chillen wir mal. Ja, wir sollten da. Ziehen, Gibi. Was, hast der Jagdhorn eigentlich schon einen Namen? Wenn, dann gib. Ja, Mann. Ja, da müssen wir miteinander drauf kommen. Das wird noch. Mega. Mega Horn, was is denn jetzt? Black Screen. Was war jetzt? Was war denn jetzt? Was war jetzt? Black Screen? Ich weiß nicht. The Mask of Madness. Do you dare to look death in the eye? Now showing in the, was? Mess Hall. Leck mich doch am Arsch. Was is jetzt da? Ach, da is e Tür. Hat e bissel komisch ausgeschaut. Ja, es is schon ziemlich fies gemacht mit den Kamerapositionen und wie du dich da so durchbewegst und so. Is halt prädestiniert dafür, dass du halt zu Tode erschreckt wirst. Warum verschwinden wir nicht einfach? Na, ich wär auch lieber woanders. Hans! Geht der Jagdhorn, Hans! Oh, jetzt hab ich's leider nimmer zur Hand. Moment, das muss ich mir zurechtlegen. Ja, is schon gescheit. Was war das? Da rennen 15 Leut auf dem Schiff umeinander, schäbert irgendwas, was kann das jetzt gewesen sein? Und warum hat sie alle barfuß, ihr Deppen? Hey, da is e, weiß ich nicht, e Kriegsschiff aus die 40er. Das is verrost von oben bis unten. Freilich gehen wir da barfuß auf, wir haben Tetanus geimpft. Volldepp. Wie kann man gleich wieder schneller gehen? Oh, Scheiße! Oh, leck. Kruzifix, scheiß Ratz! Ich hab nix gegen Ratzen, ich hab auch mal zwei Ratzen gehabt. Das war der Mister Hyde und der Doktor Jekyll. Aber wenn se mich grad erschreckt, dann könnt ich gleich e Szene umizunden, dass du sagst. Leck mich, der umizunden. Sag mal, okay, sag mal, wie viele Leute haben... Il y a une porte ici. Olsen, hier ist eine Tür. Okay, ihr alle in den Raum. Warum? Mirko! Ich kann nix lesen. Vergeht's gut. Vergeht's gut, Leute. Vergeht's gut, vergeht's gut, vergeht's gut. Es ist dunkel hier drin. Wir brauchen Licht. Irgendwann kommt der Moment, wo ich nicht aufpasse und mach so. Danke. Oh. Ach so, wir haben Gefangene, aber dei Sturmfeuerzeug haben se da lassen. Ah, hätten se da mal lieber lange Hosen mitgegeben. Oder überhaupt eine. Aber da waren wir letzte Woche schon, glaub ich. So. Wird jetzt da laut halt wahrscheinlich der Plan geschmiedet. Ich glaub schon. Nach unseren Beobachtungen ist dies eine Art Schiff. Und noch dazu ein verlassenes. Daher würde ich mal vermuten, dass es irgendeine Art verlassenes Schiff ist. Ach, echt, Sherlock? Schreibst du auch ein Buch drüber? Sei etwas nett, Fliss, er braucht das. Sie nimmt mir die Worte aus dem Mund. Sitzen wir nicht einfach rum. Wir brauchen einen Plan. Genau. Wir sind nicht unbedingt in der besten Position, um irgendetwas. Schaut euch das bloß mal an. Ja, mach's mal. So. Rein damit. Ist das frauenfeindlich? Na. Ja, hat er nicht eine Idee? Ja. Was zu tun? Wenn Ihre Aufmerksamkeit nachlässt, nutzen wir die Chance und verschwinden von hier. Ja, Mann, dem rostigen Kahn fehlt eine Tetanusspritze zum Ozeanboden. Wir haben schon versucht zu fliehen. Er benutzt mein Witz von der Tetanus-Spritzen! Wir haben unsere Verteiler. Du Motherfucker! Ohne die kommen wir nirgendwo hin. Der Rettungsmund. Ja, oder? Schmeiß einmal den Rettungsfotzen ins Wasser da, oder der sauft. Oh, Hashtag Rettungsfotzen. Geile Nummer, geile Nummer. Oh. Hoffnungsvoll, können wir's kurz schließen? Ja, ich bin der Hackerman, hallo? Schließen wir ihn nicht kurz oder so? Nein, überbrücken geht nicht. Wir brauchen die Verteilerkappe. Der hat dasselbe Brenn wie ich. Nach Mandschurei-Gold suchen oder was sie auch meinen, auf diesem schwimmenden Sarg zu finden, sollten wir die Chance nutzen und Kinder, Kinder. Achtung, Verwechslungsgefahr. Rettungsfotzen, ja, damit is des gemeint. Goschen, Schnattern, Schnabelmund und net des, was ihr da schreibts mit Rettungsfotzle. Ja, des is was ganz anderes. Was ganz, ganz was anderes. Okay? Unterschied wie Tag und Nacht, Kinder. Einen Weg hier raussuchen. Zu viel Hanfteppich geraucht. Das hab ich vielleicht auch noch vergessen zu erwähnen. Ja, diese Vollbier-Squad-Pullis, die han wirklich durch die Bank nützlich. Erstens, sie sind völlig CO2-neutral, von Hippie-Kinderhänden in 24 Stunden Akkordarbeit hergestellt. Ja, das ist ungefähr so, wie wenn du im Garten einen Autoreifen verbrennst. Da springt die Frau Thunberg, springt im Dreieck, wenn's den gewinnst. Und überhaupt und sowas. So, fortsetzen. Du kannst ihn rauchen, du kannst ihn rotzen, du kannst ihn auflösen und spritzen, Alter, da geht's ganz anders. Hashtag mit Anlauf Vollbier in den Arm. Also, vielleicht etwas vorschnell zu dem Schluss gekommen, dass du irgendeine Art Abmachung mit diesen Typen hattest, aber ich meine, das stimmt ja eindeutig nicht. Stimmt, wir haben vergessen. Wir haben vergessen. Oh, da hast du aber haarscharf kombiniert, Mister, ich weiß nicht mehr, wie du heißt. Er sagt Entschuldigung. Nun, ich. Jetzt werden wir wieder ein bisschen aufpassen, ne? Ich möchte ja hier. Deine Entschuldigung ist akzeptiert, ich bin der Captain. Gut, Wetter gut. Ah. Und was ist jetzt der sagenhafte Plan? Ich hab nicht aufgepasst. Hat jemand von euch aufgepasst? Ich hab nicht aufgepasst. Ist da schon wieder Hirschi? Das ist kein Jagdhorn, das ist Little Sister von der Unsaufbaren. Das, ja, ja, kann man machen, kann man machen. Abgerissen wurde. Was haben wir da? Da haben wir ein Bild von einem Hund. Und da unten ist irgendwas weggekratzt. Na, da wollte ich nicht hin. Was ist das da unten? Da steht SSA. Das waren jetzt wieder tolle, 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 weißt, in einem deutschen Kanal waren es jetzt wieder tolle Buchstabenanordnungen mit SS und SA. Ganz toll, ganz, ganz große Nummer. Hiermit distanziere ich mich von sämtlichen Nazi, Rassisten und Hurensohn-Wichser-Kindern. So. Was glaubst du, war dieses Schiff? Haben wir einen Zettel gefunden. Obacht, wir haben einen Zettel gefunden. Ja, Kruzifix, ich bin jetzt zum Lesen da! Orten starb ich auf einem Geisterschiff. Ja, irgendein Private Schieß mich tot, der seiner Alten irgendeinen Scheiß. Alex, ich hab echt Angst. Es juckt mich echt. Ja, weißt, Julia, du sitzt da, überschluckst deine in Hotpants gekleideten Sorchbaum und verzählst mir was von, du hast Angst. Weiß ich nicht, dann schalt dein Hirnkastl ein und entwickel einen Plan. Du Dutsch halt, du Saudumms. Kruzifix, da dreht's dir schon wieder Zehennägel auf vor lauter. Echt unheimlich. Es ist ein Drahtbrenn. Lima! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft! Vollbier, Vollbier, Squad! Ab in den Chat, hab Lima. Ist das die Ho-Lima? Bin mir nicht sicher. Falls ja, Special Greets. Du weißt warum. Birko! It's a Jagdhorn. It horns. Ja. Der Scheißwitz ist einfach immer gut. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, was so unfassbar erschreckend an einer verdammten Brünn ist, aber okay, legen wir's einmal lieber wieder hin. Was diese Kerle mit uns anstellen werden. Hey, halt die Augen offen nach der nächsten Gelegenheit. Verstanden? Mhm. Was für eine super tolle Gelegenheit. Da ist ein Loch im Schiff, da grabe ich mir durch, ich seh's. Das hört auch mit Sicherheit keiner. Also ich glaub, das ist auf verlassenem, 100 Jahre alten Kriegskutter hört das keiner, wenn er einen Schrank verschiebt. Ich glaub nicht. Guck, was ich gefunden hab. Alexa, spiel My Heart Will Go On. Okay, Google. Öffne Browser www.youporn.com und drücke Play. Jetzt möcht ich wissen, wie oft das wirklich funktioniert. Was ist jetzt da? Warte mal, mal sehen, ob ich das. Zirngibi! Was ist jetzt doch Susi gut an? Susi? Nein, Susi ist nix. Außerdem steck ich die ganze Zeit in meinem Mind Susi. Das is ja irgendwie verkehrt. Was soll ich jetzt da tun? Mir dät jetzt interessieren, wenn ich jetzt da e halbe Stund stehen bleib, wie lang er da neben mir versucht, das Ding in die Höh zu schieben. Ah. Ich kriege ihn nicht auf. Hey. Okay, bin ich schon steil, bin ich schon steil. Was schauen se jetzt? Wenn wir ihn aufsprengen, Freiheit. Aufsprengen mit wo? Was? Wohin dieser Schacht führt. Was? Wieso denn? Wo wir auch landen, es kann nur besser werden. Soll ich ein Loch in die Wand schlagen? Was? Oh ja, klar. Starker Mann, zeig's uns. Wir brauchen eine Ablenkung. Das wird laut. Ja, okay. Conrad, du machst das. Wie viel Alexa? Wie viel, jetzt wieder Chat, das geht nicht. Also, ich glaub, auch wenn von 10 solche Nachrichten zwei, drei vielleicht gelogen haben, aber wenn wirklich irgendwo eine Alexa aufgeht, dann muss ich wirklich lachen. Alexa, bestell 40 Kilo Zitronen. Jetzt. Bestellung abschicken. Danke. Was? Versperren, ablenken. Ich glaub, mit dem versperren. Versperren is gut. Versperren is gut. Ablenken is einfach dumm. Die haben's eh schon gehört. Was is jetzt das da? Muss ich das jetzt so schieben? Ja, das is ganz schlau. Du, helfe vielleicht einmal hier. Alter. Ziehen Gibi, jetzt ist Franziska beendet. Oh shit, ich hab nicht aufgepasst! Ich hab's verkackt! Ich hab verkackt! Ah, ruhig jetzt! Scheiß Donations! Kruzifix! Ja, das hören se, haben wir halt wieder gefickt. Dann stirbt halt wieder einer. Dann stirbt er nicht wieder, sondern. Schirm, Schirm, wir schirmen. Nicht verstecken, weil wo möchtest du dich verstecken? Das ist ein Raum! Du Trottel! Und er ist der Hulk, oder was? Ganz ruhig. So wie Guitar Hero, Alter. Bloß mit meinem Herzschlag. Das dumme Loch in der Wand, das sieht er natürlich nicht. Weil offensichtlich ist er blöd, Trepp von Fuck gedreht. Doch, hat er schon gesehen. Bin ich schon steil. Bin ich schon steil. Sind wir nun sicher? Wir müssen jetzt weiter. Oh, scharfe Mieze. Sie haben sich's schön gemacht. Sie haben sich's schön gemacht mit der scharfen Mieze an der Wand. Hier muss es irgendwo Treppen geben. Ja, ich glaub, auf deiner Rettungsgoschen gibt's mindestens oa Treppen, wenn's mich fragst. Alter, einen längeren Namen jetzt nicht, also ich persönlich das Lesen vergesse für den Euro, Alter. Fortsetzen. So, also wir haben uns jetzt auf alle Fälle von unsere Entführer abgekapselt. Und ich hab so das dumpfe Gefühl, dass jetzt dann die erste Scheiße passiert. Okay, ich hab, glaub ich, grad e Fehlentscheidung getroffen. Die anderen gehen alle gradaus und ich bleib da allein. Nein, das is nix. Das is nix. Komm, nein, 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 nicht allein, allein. Komm, geh halt schnell ein wenig. Ein Stückel, komm. TOA! Hey, Birger, wo ist denn Heisel? Weiß ich nicht. Ich will nur wissen, wo zur Hölle alle sind. Hier müssten Dutzende Leute an Bord sein. Hunderte. Wie konnten die alle verschwinden? Und ihr Zeug ist noch hier. Irgendwas stimmt hier nicht. Ach was, Julia. Da hast du mal in deiner nicht vorhandenen Hose aber haarscharf kombiniert, dass hier etwas nicht stimmt. Ja, leck mir am Arsch, Alter. Da gehen wir einfach weiter, muss ich sie bleppen und das Schiff durchsuchen. Ich weiß ganz genau, was los ist. Hörst du das? Ja. Dieses schreckliche Geräusch meinst du? Nein, hab ich nicht gehört. Na klar hast du. Hat sich etwas bewegt? Wenn sich was bewegt, klingt das. Klar. Macht ja auch keinen Scheiß jetzt. Ich hab echt Panik. Schon okay. Ja, du schaust wirklich aus, als tätst du massive Panik schieben. Kauf ich dir ab. Maschinenraum? Und? Können wir hiervon noch was nutzen? Wir brauchen die Verteilerkappe wieder, wenn wir hier raus wollen. Haben wir irgendwelche schiffskundigen Leute? Was ist eine Verteilerkappe? Was möcht er denn da damit? Was will er damit, der gute Mann? Wat will er damit? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. So. Wie wär's, wenn mir jetzt einmal unsere T-Shirts ausziehen und sauber in See kinter schnackseln? Na ja, doch. Mein Hosen war eh schon weg. Ja. Ich lass jetzt das kurz einmal so da, wie es ist. So bin ich zu euch. Ja? Der nette Kerl von nebenan. Dabei trink ich einmal. Währenddessen könnt ihr studieren, was für Jeansmarken das ist. Oh, du Mistmatze, sollst du nicht dran, dreh dich wieder sauber hin, weil sonst fangst du sie erst. Von der Seite sieht man nix. Traurig. Hashtag trauriges Dekolleté. Oder das war jetzt ein Schritt zu weit, Entschuldigung. Als hätte ich mich jemals für irgendwas entschuldigt, was ich gesagt hab. Und hab's ernst gemeint. Was hat er gesagt? Oh, das ist gut. Ich habe etwas gefunden. Da blinkt's. Vielleicht sind alle in einem Frachtraum wegen der Überraschungsparty. Das ist also dein Witz. Vielleicht sind alle in einem Frachtraum wegen einer Überraschungsparty, du Trottel. Was ist denn das wieder? Das ist doch ein Ratzenschell. Das ist doch, ich seh doch von da, das ist irgendein Ratzen. Also warum nimm ich denn das in die Hand? Ich weiß nicht, was will ich damit? Das wieder hin. Greist du alles so was? Pfui Teufel. Ich hab das dumpfe Gefühl, diese, weißt, Spind sind nimmer dafür prädestiniert. Das war in Resident Evil 2 schon so. Da schaust in den ersten Spind rein, bäm, fällt einer raus und sagt: „Habe, trtt.“ So, und ich krieg, weiß ich nicht, scheiß mir ins Hosel. Schon wieder Bier hier. Alter, ich bin nicht da zum Lesen, Alter, ich hab keine Zeit zum Lesen. Was ist denn das? Ja, und jetzt? Kann man das irgendwie aufmachen oder so? Was ist die beste für außerfinden, wenn das Bier. Mein Gott, ja, jetzt aber auch blöd wird. Das ist ein Verteilerkappen. Ich verteil's Kappen. Ja, was haben wir da? Außer dumme Kameraglotzen. Jenny! Area 404, Depth not found. Also es wird also allgemein von der Frauenschaft nicht, ja, ich mag da niemandem zu nahe treten, wenn jemand kleine oder keine Depf hat, dann hat er Pech gehabt. Ja, wir haben auch das Problem, dass er entweder klein oder gar nicht vorhanden ist. Oh, Flashback, Achtung! Okay, der eine, der schlagt den anderen. Also was diese Flashbacks in den Beitel zum Sagen haben, hab ich auch noch nicht so ganz ausgecheckt. Gell, geiler sexistischer Wichser, ja genau. Hashtag Frauenhasser, Hashtag, was haben wir noch? Kinderhasser, Hashtag Rassist, Hashtag Nazi, Hashtag, was haben wir noch, was uns keiner mag? Hashtag Klimaaktivist. Und nach jedem Stream geh ich raus und verbrenn meine Autoreifen. So schaut's aus. Ja, Fassel Schweröl im Garten und mach einen Regentanz rundum. Das hat noch nie geschaut. So. Ja, das ist jetzt Cutscene, Kinder, aufpassen, aufpassen. Ich glaube, da unten bewegt sich was. Mach doch dei Taschenlampen aus, du Volldepp, du Trauriger. Da unten ist irgendjemand. Da ist irgendjemand. Seid jetzt leise. Ja. Lass Licht da, aber seid leise, weil. Ah, keine Schleichpassagen, da hab ich jetzt überhaupt keinen Bock. Wirklich nicht. Seht mal. Da ist die Verteilerkappe von der Duke. Ganz sicher? Ja, bin ich. Achtung, der Hans T. ist Wissenschaftler. Wo steht's? Die Verteilerkappe verteilt die Zündimpulse an die einzelnen Zündkerzen. Regentanz-Schamane. Müssen wir jetzt das Ding. Leute! Lima! Danke, bin ich die, von du meinst? Außer mit die Depp. Okay, dann, warte, wir müssen aufpassen. Das ist unsere Chance. Brauchen wir die Verteilerkappen. Ich weiß nicht warum, aber wir brauchen es. Hast du so lange auf? Hashtag Rettungsfotzen. Okay. Schön. Hab mer denkt, ich druck da mal auf Pause, sicherheitshalber. Hä? Hab ich mer denkt, da druck mer mal auf Pause, sicherheitshalber. Hä? Angriff! Ah, aufpassen, ich druck mal sicherheitshalber nochmal auf Pause. Okay, passt. Na, geht besser, es geht besser, Medi. Medi, es geht besser. Alle sans barfuß. Alle sans barfuß. Durch die Bank. Jo, Brad, komm schon, wir müssen das durchdenken. Oh mein Gott, jetzt warte mal. Ja, währenddessen sie schon runnergesprungen ist, fangt der andere erst zum Denken an. Haben wir wieder die absoluten Helden beieinander. Oh, wenn ich her, irgendwie hört sich das Ding so kläglich an. Vielleicht sollt ich auch mal üben, bevor ich das Ding hier. So, jetzt halt. Verstecken! Fliss warnen. Natürlich warnen. Bei Warnen ist nicht dabei gestanden, dass ich Scheiß mach. Ja, deswegen soll ich barfuß, dass besser schleichen können. PS, Rest in Peace, Headphone User. Komm her! Schaut mir noch Quicktime an. Quicktime Events! Was ist denn jetzt wieder? Wo sind die anderen? Die haben mit meiner Rettungsfotzen davongeschwommen. Ja, weißt du, was das Allerschlimmste ist? Leit, die, wenn erschrecken oder irgendwas passiert, aber so machen. So beim Autofahren zum Beispiel, wenn du fährst und der Beifahrer einen auf macht. Alter, da wird's zum Zuhauen. Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe. Je crie pas. Ta gueule. Schnauze, ich will hören, wo die anderen sind. Sur le pont d'Avignon, on les danse, on les danse. Und ja, die Birgerin hat sich auch massiv gefreut, wie ich mir ein Jagdhorn gekauft hab. Weglocken, ablenken. Wo ist der verfickte Unterschied? Na, ablenken. Ja, wirf ihm die Mutter. Die Mutter. Wirf ihm die Mutter aufs Brüstle. Ja, good job. Good fucking job. Okay, ich seh dich. Ach, nö. Komm schon, komm raus. Stell dich rüber zu ihr. Okay, wir haben verkackt, ich sag's, wie's ist. Wir folgen ihm. Ich bin ja ungefähr so konzentriert wie ein Stein. So, also zwei sind am Arsch und in Gefangenschaft. Was soll das? Ich dachte, wir folgen ihm. Wir müssen Abstand halten. So können wir sie überholen. Hoffentlich ist das schneller. Wir müssen Abstand halten, so können wir sie überholen. Weiß ich nicht, wenn halt Gegenteiltag wär oder was? Ich mach das. Ja, bist denn du deppert oder was ist denn los mit dir? Also aktuell ist auf dem Boot nicht recht viel IQ unterwegs, wenn du mich fragst. Bier hat der Mensch wieder aus, glaub ich. Was war das? Hörst du das? Vielleicht war das ein Eisberg. Nicht lustig. Okay, nein, jetzt ist tatsächlich nicht lustig, weil der Sound in meinem Ohrwaschel ungefähr so laut ist wie ein verdammter. Tarnkappenbomber. Dass die Kamera schon wieder so weit hin. Was geht denn hier vor? Was war denn das jetzt davon? Mirko! Hashtag Streter. Was, Sträter? Aber du bist doch noch netter an die Franzosen dran, weil der halbe Land redt doch Französisch. Herr Bayer, Ossi ist mal wieder an Bord. Habe Dirt, habe d'Ehre. Zurück und vergelten Sie Gott. Wo sind die jetzt hin? Schau, wenn ich aber net aufpass, weiß ich aber net, wo se hin sind. Muss ich wieder irgendwo da. Weißt, wenn die Kamera so kreislig weit weg ist, dann kann da irgendwie an der Kamera was vorbei. Die haben doch da, wir kommen da ins Loch. Ja, jetzt chillt's einmal. Bester YouTuber, kannst mich grüßen. Conny. Pia! Vergelt's Gott für den Fünfer. Warte mal. Merci dir. Hier waren wir schon. Ich glaube nicht. Ist doch gelogen, das ist e Kirch, bist du blind? Hier waren wir schon, Alex. Was bist denn du? Weil wir grad bei sexistisch waren, was ist denn das für Weibeleit, die Kirch net erkennt? Komm schon, wir müssen weiter. Stell dich lieber mal hier und mach mir mal ein Sandwich, du hosenlose Frechheit. Oh, wieso mal? Was, wenn's dir in den Arsch vegelst, du Scheißhauspfandl! Kruzifix, Alter, geht schon los, ey. So, jetzt ist mal Ruhe mit umeinander spinnen. Soll ich net aufpassen, wenn ich die ganze Zeit ohne Hosen umeinander rennt? Ich glaube, wir müssen hier wohl durch. Jeder, der sich übrigens über meine fragwürdigen Witze aufregt, muss nei sein, ja. Das haben wir noch nicht, das weiß ich nicht. Was ist jetzt da? Warum steht sie hier? Holy, bist du behindert? Was? Irgendetwas ist mit uns hier drin. Hast du, ich mein. Hast du, ich mein, was? Okay, dann sollten wir weiter. Ich hab irgendwas gesehen. Es hat sich in den Schatten bewegt. Ratten. Wahrscheinlich nur Ratten. Mehr war's nicht. Jetzt lach mich bloß nicht aus. Hörst du irgendjemanden lachen? Nein, das Weibeleit nervt mich was. Okay, hier waren wir schon. Bin mir ganz sicher. Wir laufen hier im Kreis. Was willst du jetzt tun? Umdrehen? Hier sind wir schon gewesen. Bleib cool, Jackie. Haben wir da tatsächlich schon gewesen? Wir müssen hier lang. Okay, nein, da mach ich nicht mit. Was? Olle Särge und Scheißkapellen? Nicht mein Ding, weißt du? Aber wir boykottieren's. Zu Recht, zu Recht. Ich hab nämlich gehört, dass jeder Franzos mit jedem Wort dann lutscht. Verständnisvoll, es ist krass. Es gibt keine Geister! So was wie Geister gibt's nicht. Ja, gibt's nicht. Geister? Jetzt gibt's hier Geister? Hey, Quatsch, die gibt's doch gar nicht. Tja, du weißt es, ich weiß es. Aber wissen die Geister das auch? Hör mal. Klar ist es gruselig, eklig und auch ein wenig verkommen, aber das sind nur ein paar tote Körper und ich bin mir sicher, sie bleiben tot. Da hättst jetzt einmal lieber dei Fotzen gehalten, guter Mann. Was ist das? Oh Gott, die Gräber kann man anschauen. Also die, was heißt Gräber? Machst du das jetzt auf? Machen wir's auf. Ja, machen wir's auf, oder was? Guck mal, das ist verrückt. Ist das ein Mensch? Also, war das mal ein Mensch? Er hat jetzt zwei Köpfe gehabt. Wenn er's kann. Das ist echt mieses Mojo, Alter. Okay, weg hier. Sofort! Weg, weg, weg! Dei ziemlich deutliches Weg, weg, weg sagt mir aber, dass ich. Der hier hat einen Namen. Was machen die eigentlich hier? Er hat einen Namen gehabt. Ich glaub, für ewig auf einem Geisterschiff festzuhängen, ist ein blöder Plan A. Wen interessiert's, wer die sind und was die hier tun? Die sind tot und wir nicht. Und das soll auch so bleiben. Ich bin mir auch nicht so hundertprozentig sicher, ob das so schlau ist, the dead ones, to disrespect the dead ones. Das sind ja ganz schön schwere Schlösser an den Särgen. Warum sind da Ketten und Schlösser? Tja, so kann man eine Beziehung auch beenden. Herr Bayer, vergelt's Gott, ich kann es weil ich es kann und dich unterstütze, für mehr Jumpscares von dir, bester YouTuber. Mittlerweile mag ich mich schon gar nicht mehr YouTuber nennen eigentlich, weil ich selber zu wenig Videos mach und eigentlich nur noch Livestreams fast. Herzlichen Dank. Danke für das Lob. Das sind die schönsten Lobs. Also nicht die Donation, sondern dein Text. Dankeschön. Warum kann ich da nicht reinschauen? Das ist das vierte, schauen wir jetzt auch noch an. Schau hier. Wie für ein Kind. Will ich nicht wissen. Hauen wir ab. Ja, vielleicht ist das Baby Dracula. Und das sind seine Eltern. Und alle schlafen in Erde aus ihrer Heimat. Und dann stürzen sich alle auf Conrad und saugen ihn aus. Ende. Ich glaub, unser Gebet an den Headset-Gott hat übrigens net funktioniert. Mein Headset piepst nämlich schon. Ich muss mir jetzt dann gleich irgendwas einfallen lassen, wie ich da en USB-Stecker onikrieg. Von der Tastatur weg. Das werden wir schon irgendwie hinkriegen. Ha? Ja, da. Was ist los? Psst. Ich mag gar net wissen, ich mag's gar net. Ich mag's net wissen. Ah! Was ist? Was? Ernsthaft? Willst du mich ausflippen sehen? Hä? Können wir einfach hier weg? Wichser. War das jetzt ein imaginärer Kopf, war's ein richtiger Kopf, weiß ich net. Das war doch jetzt grad ein Kopf und kein Topf. Der Doktor Tröte macht's wieder richtig, macht's wieder gut. Oh, da brauch ich eine schockschwere Note, einen Schluck Wodka. So. Weg da! Weg von dem da rum, ich mag nix wissen davon, hau ab! Da lauft der Jeans noch. Augen auf die Jeans, Kinder, Augen auf die Jeans. Da. Können wir uns beeilen? Ich hab genug gesehen. Alles klar. Wir müssen Fliss holen. Die Zeit wird knapp. Wow, was macht denn so ein Geräusch? Welches? Halt doch dei Maul, Julia. Dem spui ich net, falls bei euch einer dabei ist. Sie haben auf einmal Schuhe. Wieso haben sie auf einmal Schuhe? Wo haben sie die her? Warum so blitzeblank? Was liegt denn da? Mist! Hey, jetzt ist nicht die Zeit für doofe Spielchen, im Ernst. Ich halt's nicht aus. Sollst du das anschauen? Die haben zwei Köpf, Kinder. Nein, das ist keine gute Idee. Das ist ja, warum klangst denn das so? Warum, Mann? Wenn normale Mensch geht jetzt her und klangt den an, der ist hier seit was weiß ich wann. Ah, du Wichser, Alter! Nein, lass das, das ist doch eklig. Ah, so. Arschloch, der hat doch grad zwei Köpf gehabt, ich hab's doch genau gesehen. Ja, wir haben doch da grad net gegangen. Was, hä? Wo beamen se mich in dem Spiel umeinander, Alter? Da ist doch grad jemand drin, in dem Bett mit zwei. Na, du gehst rechts, ich geh gradaus, drauf geschissen! Wo zur Hölle ist Conrad? Conrad? Vielleicht mal Luft schnappen. Was ist das wieder? Was ist das wieder? Ich mag aber einfach net einfach davon, ich mag wissen, was ist. Herr Bayer! Dann eben, bester Stream. Was macht Frau Birger? Die sitzt vorne und schaut Fernsehen. Moin ich. Netflix and Chill mit alle unsere Viecher. So. Was tu jetzt mit dem da? Ah, da hinten sitzt auch einer. Was ist denn da los? Wieso schauen die alle so aus? Was? Gokorton ist auch überhaupt nicht gut, ist überhaupt nicht gut. Gut. Weil die Steuerung ist ein bissel behindert, muss ich auch dazu sagen. Was zur Hölle? Schrei mich nicht so an! Krepiert. Echt gruselig. Geheimnis gefunden. Was für ein scheiß Geheimnis, dass der Frontsänger von Rompeprop offensichtlich gestorben ist. Aber in Chat, wer Rompeprop kennt. Oh, da haben wir auch noch was, da haben wir noch was, da haben wir noch was. Da, wenn jetzt was draufsteht, das werden wir mal lesen. Ja, das werden wir uns einmal. Das stinkt doch auch schon wieder, wenn ich's umdreh, dass irgendwas passiert. Lass mich in Ruhe, komm. Okay, der Typ hatte eine Appendizitis. Das ist ziemlich normal. Und dann starb er an einem fetten Herzinfarkt. Das ist gar nicht so normal. Hashtag nö. Nö. Hey, der erste gute Witz, Julia. Hashtag nö. Nö. Hashtag nö. Elektrokardiogramm, Patient Fred Betts, Geburtsdatum 7.7.2018. Oder wahrscheinlich 1918, nemm ich an. Diagnose Blinddarmentzündung. Ja, damals is ma an sowas noch gestorben. Oder hat sterben kennen, keine Ahnung. Kenn mich doch aa net aus. Was is da? Da is der Kühlschrank. Mag ich gar net wissen, was drin is. Was hammer da? Nix mehr. Okay. Okay. Chill dir deine Kniescheibe, Digga. Küss dein Auge, Habibi. Du hast kein Auge mehr. Okay, dann halt net. Was hammer da hinten? Hammer da noch was? Kennen mer da was anstellen? Nein. Okay. War weniger spektakulär, als ich das vermutete. Conny? Conny! Conny, wo zum Teufel bist du? Kurs aktualisiert. Was für Kurs, Alter? Wo ist Conrad? Kann ma da nachschauen? Was is der Kurs, Alter? Geheimnisse, Kursrichtung. Schnellboot, Antrag, Taucherkrankheit. Was is das? Das Küchenmesser, schnell. Hä? Alex konnte in der Küche nichts Nützliches finden. Ach, das is dann quasi so die Entscheidungswegweiser, die irgendwie dann die Story vermeintlich ändern, aber eigentlich wahrscheinlich aa net. Schnellboot. Alex hatte den Bangstick nicht beim Tauchgang. Mag ich wissen, was ein Bangstick is, Alter? Antrag. Brad sagte Alex, auf seinen Bauch zu hören. Julia hat vor dem Auftauchen dekomprimiert. Bestimmt vorgelaufen. Naja. Egal. Was is jetzt? Blärrt umeinander, das Rindviech. Ich schreie, wann ich will. Conny! Ich schrei, wann ich will! Ja, da muss ich aber aa sagen, dann hau ich zu, wann ich will! Wieso war jetzt da mit dem scheiß Vorschlaghammer was? Okay, jetzt hammer bei die annern zwei. Wohin bringst du mich? Du glaubst, das sag ich dir? Fliss, Unterdeck, Werkstatt. Okay. Spielen wir mal mit dem Admiral Captain Hoslos. Das is a hosenlose Frechheit, was du hast, Dirndl. Weiß net, warum die Kamera schon wieder so greislig nah hinkt, aber leck mich am Arsch und erschreck mich net, okay? Da is was, ich hab's genau gesehen, blinkt. Kann ma da durch? Hey! Zurück! Finger weg! Was hast denn dabei gemeint? Du, mein Gott, du bist genauso gescheit wie dei Hosen kurz. Stopp, Hosen lang. Ich hab mich vertan. Klappe und weiter. Entschuldigung, du, da hängt ein Blechdachel vom Himmel runter. Ich weiß nicht, was ich damit tun soll. Vielleicht soll ich mir meinen nackerten Arsch dran reiben. Das, mein ich, macht alles besser. Hab ich gehört. Hab ich einfach gehört. Ja, man soll aber viel öfter seinen nackerten Arsch irgendwo reiben. Macht Sachen besser. Very. Stopp. Weißt du, was dem Spiel fehlt? Für eine massiv glaubhaft. Okay, komm raus! Zeig dich! Das is ein Hut, Digga! Das is ein Hut, Digga! Küss deinen Hut, Brudi! Habibteli! Mehr Begriffe, 21 Uhr Pinkelpause. Oh! Sekunde. Dieser Karren ist verflucht, ja, weil da a Hut auf einer Eisenstange sitzt. Ist der Karren verflucht? Ja, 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 ja. Schauen wir uns mal den Hut lieber an. Sitzen, da steht schon wieder SS drauf. Warum? Ich schwör's dir, wenn das irgendwelche Nazi-Geister sind, dann best game ever. Sieh mal hier. N.G. Medan. Ich weiß nicht, was das sagen soll. Was war N.G.? S.N.G. Medan. Wie hat unser Boot geheißen? Weiß ich nicht mehr. Weiß ich nicht mehr. Lasst uns jetzt da herin umeinander tanzen, oder was, weiß ich auch nicht. Ey, schubst mich nicht! So, an derer Stell, Kinder, Pinkelpause. Pinkelpause! Sie haben eine Minute Pinkelpause! Kinder! Kinder! Achtung, Achtung, Durchsage, wir haben hier 60 Sekunden Pinkelpause. Sie haben 60 Sekunden Pinkelpause. In der Zwischenzeit, ich hab das Gewinnspielchen nicht vergessen. Ich hab schon immer wieder mal geschaut, hab mir schon gedacht, na, ziehen wir mal, ziehen wir mal noch keinen. Nein, ich weiß nicht. Mütze, was? Darf ich kurz Mütze, Glatze? Ja, muss ich schicken. 60 Sekunden, dann geht's weiter. Ja, in der Zwischenzeit, Freunde der Sonne, as always, vielen, vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es freut mich, es sind konstant 800 Leut da beim Spiel, wo's noch nicht so massiv abgeht. Ja, es baut langsam Spannung auf, weil es mich jetzt auch langsam juckt, dass da mal irgendwas passiert. Kruzifix. Ich muss mal vielleicht weniger Blödsinn schmatzen, dann funktioniert's auch besser. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Es geht gleich weiter. Ihr habt's noch ungefähr eine Minute, immer nur eine Minute wahrscheinlich, weil ich eh nicht fertig bin mit Schmatzen. Reißen, Uschi! Momentono. Preißen-Uschi. Warum Preißen-Uschi? Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, habe Preißen-Uschi. So. Dann tät mich natürlich freuen, wenn's euch gefällt. Lasst ein Like da, drückt auf den Daumen nach oben. Die Twitcher natürlich nicht, die kennen das nicht. Dann wär's vielleicht auch mal nicht schlecht, wenn in meiner Zwischenansage um 9 machen wir immer kurz 2 Minuten Pause, kann jeder mal ein bissel gehen, sich was Neues zum Trinken holen. Senfgeier, vergelt's Gott für den Euro, es ist in dem Zusammenhang Steamship, keine Nazi-Seppen, glaub ich. Oh, okay, Steamship. War das ein Steamship? Ich weiß nicht. Der Joe hat geschrieben, sau gut, mich freut's, wenn's euch gefällt. Ganz ehrlich, ich find's sperr gut. Scheiß auf Pause, ich hock mit Bier und Nuggets auf dem Klo. Ja, der Birko hat vorausgedacht. Ja, der Birko ist Pro-Gamer. Pro-Gamer. Achtung, Achtung, Durchsage. Die Pinkelpause wird in 20 Sekunden beendet. Achtung, bitte. Das war die beste Entscheidung, mir ein Jagdhorn zuzulegen, die es gibt. So, Freunde der Sonne, vielen lieben Dank fürs Zuschauen, vielen lieben Dank für alle Donations, alle Mitgliedschaften, die dazugekommen sind, alle Alten, teilweise sind Leute schon über ein Jahr dabei. Vielen, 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 vielen lieben Dank. Es geht jetzt weiter. Los geht's. So. Mag wissen, wie's weitergeht. Kruzifix, jetzt passen wir aufs Spiel auf. Ein bissel weniger Scheißdreck reden. Fortsetzen. So. Freunde, wir haben ein, SS heißt in diesem Zusammenhang Steamship, also quasi Dampfschiff. Was war das für ein Geräusch? Und alle hören irgendwelche Geräusche. Olson! Olson, Lan? Digi Brudi, wo bist du? Oh, Mann. Oh, leck. Du Kackbratzen, Alter. Ja, genau. Und ihre Charaktereigenschaften. Entspannt, selbstlos, unschuldig. Währenddessen das Dampfhörndl in die Fotzen bläst. Oder die Rettungsfotzen aufblasen. Mit 400 Bar. Waren wir hier nicht schon? Warum haben denn alle dasselbe? Das ist sehr auffällig, ja, das ist sehr auffällig, dass die immer wieder kommentieren, so mit: „Waren wir hier schon, waren wir hier schon?“, obwohl sehr offensichtlich ist, dass sie da noch nicht waren. Himmel! Ah, du, meine, der hat's hinter sich, der ist. Der Typ. Der Typ ist bestimmt immer noch hier. Ich meine, du stirbst hier und dein Geist bleibt da. Ach was. Du hast keine Ahnung, wovon du redest. Da im ersten Moment kaufe ich ja ab im ersten Moment. Ja, da die eine Klammer, so, was redet der für ein Scheiß? Was soll das? Oder kann man hingehen und genauer anschauen? Das ist wichtig, das Thema, das Thema. Was dem wohl passiert ist, bei dem Gesicht. Ja, das Gesicht ist, weiß der Teufel, wie lang. Nie gesehen. Ich hab keine Ahnung, was der Scheiß hier soll. Aber wir müssen weiter und Olsson finden. Los! Geheimnis gefunden. Schreiende Leiche. Ah, jetzt fangen halt. Merde. Merde. Qu'est-ce que tu fais? Heißt offensichtlich, was macht er? Ich hab's net gelesen. Egal. Hammer net da zum Freund. Oh, was, seine Kameraposis san so greislig gemacht und so prädestiniert dafür. Komm, leck mich am Arsch, Alter, schrei mich net an, kann lauten. Ja, da war, ihr habt's net gesehen, weil da war a Hand. Da war a Hand, die verschwunden is. Ich kann jetzt aa nix dafür. Kameraposition dumm. Aber lustigerweise, was tut die Hand da unten? Ja, wie klar is denn der? Is der so groß, hinten so, ich weiß aa net, oder Hinterhaltskopf? Ich weiß aa net. Achtung, Flashback! Was? Schubst mich net! Arschloch, komm, ne? Brudi! Ich mach die, weiß ich net was. Rettungspappen. C'est quoi ce bordel ? Schieb doch net so Panik. Hä? Okay, was war das jetzt? Ich weiß nicht. Mag ich da jetzt wirklich ums Eck schauen? Oh, ich hör so komisch. Der is doch bummvoll, der Typ. Wo, hat der jetzt irgendwas gesehen, was ich net mitgekriegt hab? Komm schon, wir müssen weiter. Warum tu ich denn das? Warum geh ich jetzt da hin? Ah, da kommen sie, die Flashback-Dinger schon. Okay, okay. Schauen wir uns an. Wer is denn der? Der Meisternekromant! Leck, hab mir jetzt sei Schatten erschreckt, Alter. Bist denn du behindert? Hab ich grad meine Bratzen net am Controller gehabt, sie fix. Der Hexenkönig von Angmar. Wir müssen einen Weg aufs Deck finden. Ein Weg aufs Deck. Ich tät doch mal spontan den Lüftungsschacht da empfehlen. Der schaut doch sicher aus. Oh, leck, Alter, das war so klar! Das war so klar! Oh Gott, und von minus 5 is der Puls auf 3,8 Millionen. Das is im Grunde war's das und im Grunde war's das aber net. Hoppala. Na, schauen wir nochmal. Servus! Ja, da war doch keiner. So eine, was war denn das? Der hat zombie-mäßig ausgeschaut. Spacken, der. Kriegt aber gleich mal einen Kloppspaten ins Fressbrett. Hab ich einen Kloppspaten? Nein, ich hab kurze Hosen. Zeig ihm einfach mein Markenetikett von meiner hochwertigen Qualitätsjeans. Das sieht nicht gut aus. Das fallt dir jetzt auf, dass es net gut ausschaut. Toll. Ich hab keinen Schimmer. Freilich springen wir umeinander. Sind wir Spider-Man? Spuderman! Hey, sei still. Was soll das? War das er oder war das jemand anderer? Ah, das is jetzt schon ein wenig greislich gemacht, oder? Liegt schon wieder Tote. Oh Mann. Da liegen mehrere Tote. Was war hier los? Schon wieder Dogtags. Charles T. Paris, lange Nummer. Rex Paris, 2453 Peace Boulevard, Boston, Mass. P. Ich sag das, wie es is. Ich glaub, der Eishockey-Mortel hat recht. Die haben a saubers Festel gefeiert und haben sich über den Haufen gesoffen. Du, da ich auch, wenn der Krieg ansteht, hab ich mehr davon. Was liegt denn da alles so umeinander? Ich mein, ich kann ja nicht anständig mit der Taschenlampe leichten, ich bin ja der Controller-Mongo. Warum? Sag doch einmal jemand was dazu. Hey, bist du sicher, du weißt, wo wir hingehen? Fliss? Fliss? Hallo? Oh, ich hab das dumpfe Gefühl, ich weiß, wer als Erster stirbt. Fliss! Fliss! Wo bist du hin? Ich wollt. So, jetzt die Musi, Alter. Warum haben wir jetzt, wieso kann ich dem jetzt die Kugel da außerziehen? Warum? Kann man da hinten gehen? Nö. Nö. Hashtag nö. Nö. Toll. Alle Korridore sehen gleich aus. Okay, jetzt kann wieder dieses Phänomen kommen. Hey! Fliss, hey! Wo warst du? Sie ist komisch. Sie ist komisch. Da stimmt was nicht, Kinder. Kinder, da stimmt was nicht. Ich muss raus. Muss hier raus. Wir haben doch dem grad die Kugel außerzogen da. Das haben wir doch grad schon gemacht. Sehr seltsam. Jetzt steht mein Name auf dieser Kugel. Jetzt ist mein Headset ausgegangen. So, jetzt müssen wir uns kurz was einfallen lassen. Weißt du, was ich dir sag? Weißt du, was ich dir sag? Steffi, du hast den Pulli gewonnen. Applaudieren für die Frau Steffi B. Sie hat einen Pulli gewonnen. Einfach so. Jetzt. Gratulation. Ab in den Chat. Liebe Steffi, magst du bitte per Facebook, am besten über meine Seiten, nicht über mein Privatprofil, bitte bei mir melden, weil ich natürlich irgendwie deine Adresse brauche und die braucht sonst keiner wissen, das ist eh klar. Und da müssen wir schwatzen, wie wir das machen. Okay? Moment, jetzt muss ich kurz einmal schnell, muss ich kurz einmal umschalten. Muss ich kurz einmal umschalten, damit ihr im Chat das auch seht, ist die Steffi B da? Die ist gerade noch da irgendwo gestanden. Wo ist denn? Da! Danke! Passt, bitte melden, weil sonst kann ich da halt auch nicht zuschicken, außerdem brauch ich dei Größ und was für Farb dass du möchtest und was weiß ich und was das eh. So, das war's! Soweit zum Gewinnspiel. Herzlichen Dank! So ist mir nicht. Jenny! Das Oberteil war vorhin aber rot, nicht blau. Jenny! Holy shit, Jenny! Ich brauch jetzt erstmal USB-Kabel. Moment. Moment. Was nehm ich denn da jetzt? Muss ich das von meiner Dampfmaschine runter tun? So. Müssen wir kurz improvisieren, Kinder. Improvisation. So, okay. Den hammi. Und den hammi da einer. Wunderschön. Und den hammi. Jetzt muss ich zwar so halb auf der Tastatur spielen, aber das is ja wurscht. Das is ja uns wurscht, das kriegen mer hin. So, funktioniert das? Hör ich was? Ich weiß net. Zacki die zack, die zack, die zack, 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 die zack, zackel die Bohne. Geht da was? Natürlich ist sofort ausgesteckt, Kruzifix. Mei, oh mei, hab ich wieder kein längeres USB-Kabel net, weil ich wieder der größte Spacko bin, der umeinander rennt. Kruzifix, ich kann natürlich auch so spielen und das kurze Kabel da anmachen, aber das, mein ich, wird nix. Jetzt mach. Wieso geht noch nix? Mei, oh mei, oh mei. Glaubst du das? Einmal mit Profis, Birger. Einmal mit Profis. Müssen wir mit Maus und Tastatur weiterspielen, das hilft uns nix. So, Ton ist aber da. Ton ist da. So, wie kann man das mit der Maus machen? Okay, ja, das geht schon. Okay, spielen wir's mit der Maus. Jenny, da hast du sehr gut kombiniert. Sie hat auf einmal ein blaues Oberteil an. Schön gesehen. Hab ich nicht aufgepasst. Und wir haben ja wieder da am Anfang. Bist du absolut sicher, dass wir... Bleib stehen und geh weiter. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein USB-Kabel. Das hast du gesehen, Boiling Michael. Das hast du richtig kombiniert. Okay, mit der Taschenlampe kann ich vielleicht so ein bisschen besser. Geh einfach weiter. Ja, aber was passiert, wenn ich's nicht tue? Was passiert, wenn ich's nicht tue? Dann passiert absolut gar nichts. Scheiße. Halt. Halt, halt, halt. Was geht hier vor? Hey, bist du sicher? Was? Was? Kurz hab ich gemeint, wir haben im Harry-Potter-Universum. Schluckschnecken! Also offensichtlich, wir gehen die ganze Zeit da im Kreis. Also jetzt liegt da wieder keiner. Wer war denn der, der da gelegen ist? Den haben wir noch gar nicht gesehen, oder? Nein! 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 Outside! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Ab in den Chat, habe Dirt, Mister Outside. Night. Hashtag Zero Deaths! Aber wir sind jetzt woanders. Schau hier, warum ist der Leiter da? Haben wir jetzt da gestorben? Haben wir nicht gestorben? Haben wir uns eingebildet? Was zum Fick passiert da? Wieso is denn die Maus eigentlich aa spiegelverkehrt? Was is denn des wieder für ein einfallsreicher Blödsinn? Zero Deaths. Hab schon gesehen, der Herr Michael is. Wer ist da? Wer ist da? Verschwinde! Mia Kaffee für en Paulaner Spezi für die Mods. Vergelt's Gott von die Mods. Alex? Julia? Oh, Scheiße! Ja, weil mei erste Idee gewesen, dass ich jetzt da reispring, weil warum? Ja, aber wer is jetzt der Parkourmeister, oder was? Was? Also das is jetzt quasi der Abschnitt mit ihrer, wo sie die Tür zugehaut gekriegt hat. Versteh ich das richtig? Ah, leck mich doch am Arsch, was? Schrei mich net so an, bist du deppert? Was geht hier vor sich? Also das mit ihr jetzt da, mit der Fliss, das is quasi das, was parallel passiert zu dem, was ma grad gespielt haben. Wenn ich das richtig verstanden hab. Und bei ihr liegt jetzt erstmal aa ein Toter dort und das is prädestiniert dafür, dass da jemand erschreckt wird. Es is eben nämlich die ganze Zeit nix passiert und da leg ich mich hin. Da war, is e Ratz gesprungen, hab's schon gesehen. Nerv mich nicht mit deiner Ratz und. Oh! Nein, wait, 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 wait. Ich vergiss mit Quicktime-Events! Das is aus dem Trailer. Kenn ich schon, kenn ich schon. Ja, oh, wo? Ach so, F da drücken, mein Gott, wer soll denn das wissen? Hab ich's jetzt sterben lassen? Grad weil jetzt halber, dass ich auf A drück. What the fuck, Alter? Was in Gottes Namen ist das? Auf die Rettungsgoschen und abgepaddelt! Kruzifix, Alter. Was, Jumpscares, es lebt halt sehr von Jumpscares, aber trotzdem. Ey, funktionieren beim 100. Mal auch noch. Wo haben wir denn jetzt? Dieser Ort ist seltsam. Oh, das fällt da aber früher ein. Was geht hier vor sich? Ah, ein Brunnen aus Blut. Zuckerl, spiel ma mal mit deinem, weiß ich nicht, kann man da was tun? Kruzifix, Chat schon wieder hängen geblieben. Herr Müller-Maxl schreibt, mir geht's ähnlich. Langsam zirkt's Spiel an. Langsam zirkt's an. Komm schon, Fliss, nicht den Kopf verlieren. Das, glaub ich, nimmt e böses Ende mit dem Satz, was er grad gesagt hat. Was ist da, da ist was, da ist was, ich hab's genau gesehen. Wie kann man das nehmen? Muss ich da um den Tisch rundum gehen, seh ich das richtig? Die Steuerung ist ein wenig kacke. Schrei nicht so, Hirsche! Ich hab noch nie so viel Schmarrn vor mir gesehen. Ja, es ist schon ziemlich weirder Kack. So muss ich schon sagen, es ist schon sehr trashig. Muss man mögen. Lustigerweise mag ich's. Schweigend möge die, was? Schweigend möge die Kabale sich versammeln. Aus fünf soll sie bestehen. Fünf von reinem Geist und Körper. Drei weiblich, zwei männlich. Aber alle von erster Geburt, gehüllt in Kapuzen. Ah. Weiß nicht, was da drin, aber es hört sich nach Bukkake an. Ganz klar Bukkake, Kinder. Ich müsst meinen Stream eigentlich so dermaßen ab 18 kennzeichnen. Siegel. Wisset um die Bedeutung für den Magus und für das spirituelle Wohlergehen. Jünger, das von dem Fest von Akramahamarari, Ritual von Treskeia abhalten müsst, um zu bannen mit der Macht der Kabale die Dämonen. Das Pentagramm nun zeichnen und andere. Leck mich doch am Arsch, was weiß ich, was er. Hab ich's Necronomicon gefunden, oder was? Zurück! Leg's hin, das Ding! Was haben wir in Tanz der Teufel gelernt? Oh, Depf, ich hab Depf gesehen. Also Depf gesehen? Ich schon. Klang das Buch nicht an, lass liegen, Abflug! Oh, da han Fußspuren am Boden, ich seh's genau. Blutige. Da han wir doch grad gekommen, da han wir doch grad vorbeigegangen, da war noch keine Tür nicht offen. Blutiger Hodern! Oh, Beitel. Beitel, Flashback. Flashback. Okay, irgendjemand wird da suffen. Alles klar. Da ist ein Hebel, ich seh ihn. Oh, ist aber ziemlich ein blutiger Hodern. Ist ein großer blutiger Hodern. Hier stimmt was nicht. Die ist so gescheit wie ihr Hosenlang, Alter. Da stimmt irgendwas, stimmt da einfach nicht. Na, irgendwas ist da, na? Ich hab das Gefühl, dass das massiv mit so okkultem Scheiß zum tun hat. Sag ich dir, wie's ist. Ja, da schauen wir mal rein, weil damit nichts passiert. Oh, leck, Alter, du Fickdreck, du Angeschissener. Kruzifix, Alter. Fickdreck, Angeschissener! Hashtag ab in den Chat! Nö, nö. Nö! Da rinnt ein Blut aus der Wand raus. Da, Entschuldigung, warte mal, ich glaub, ich weiß was. Da stimmt was nicht. Da müssen wir nicht hin. Wo müssen wir hin? Okay, der Raum hat sich geändert. Da hat irgendwas blinkt. Ob das jetzt eine gute Idee ist, in die Kisten reinzuschauen? Reinschauen? Reinschauen, ja oder nein? Ist mir wurscht, was ihr schreibt. Natürlich schauen wir rein. Was? Manchurian, ist dieses Gold? Geheimnis gefunden. Austretende Chemikalien. Da steht doch Gold drauf. Ich muss mal. Stapel großer Kisten voller Kristalle in Jutesäcken auf die. Okay, da hinten in dem Schliez, da rinnt in derer Welt, nennen mer's emol dabei so, Wasser rein. Ja, ich weiß jetzt aa net, ob ich das näher betrachten muss. Ich sag jetzt einfach mal nein. Schöne Theorie, Herr Mück. Ich les vor, Theorie. Jetzt bin ich mir fast sicher, dass der Nebel net gesund is. Gar nicht mal dumm. Was war denn jetzt? Ich hab überhaupt nix getan, ich bin einfach bloß da gestanden. Hä? Ah, jetzt führen die Zeiten wieder zusammen. Brad. Hey, Brad. Was machst du? Was ist los? Was zum Teufel? Halt! Hä? Alter, mach net so laut, bist du deppert? Also, nochmal, langsam, langsam. Das is ja der Grund wahrscheinlich, warum man das Spiel Koop zu zweit spielen könnte. Ja, da spielt der eine den Weg, den wir mit ihm gegangen sind, und gleichzeitig der andere den Weg, den wir mit ihr gegangen sind. Und dann wird das wahrscheinlich irgendwie miteinander verflochten. Was ich net ganz kapier, is, mir kommt's so vor, als wären da ein paar Szenen verloren gegangen. Auf einmal is aufgeregt und Dinge, nächst, dann Cut und auf einmal steht sie da, was machst du? Ganz, ganz, ganz seltsam. Das is ein bissel seltsam gemacht, muss ich sagen. Es hat schon Potential, dass das Spannung aufbaut und so. Mich interessiert jetzt nämlich natürlich, was der andere für ein Problem hat. Ja, und die Theorie vom Herrn Mück, jetzt pass Obacht, dass der Nebel net gut is, dass sie dir halluzinieren lässt, weil sie nämlich dann aus der Tür ausgeht und is dann draußen, frische Luft, geht wieder rein und alles schaut aus, wie's ausschauen soll. Gar net dumm. So. Jetzt müssen wir tauchen. Und wahrscheinlich schauen. Was is denn das jetzt wieder? Da kommt doch wieder irgendwas außer. Sie zwei han ja verheiratet, ja, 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 legen ja eben wieder rein. Was tust denn? Komm schon! Was zum Fick, oder was? Was? Bist du okay? Danke. Das wär's gewesen. Wir müssen weg. Er ist noch da, dieser Typ. Mist! Komm schon! Weg hier! Ihr wolltet mich überraschen mit dem ganzen Piratenabenteuer-Ding. Und ich muss sagen, das war eine gute Idee. Ganz ehrlich. Ich meine, die ist lustig, echt lustig. Aber die angeheuerten Typen treiben's einfach zu weit. Ich weiß ja, ihr wolltet nicht viel ausgeben, aber das? Man kriegt diese Typen, die nicht gerade die Besten sind. Und sie treiben's zu weit. Wisst ihr, was ich meine? Frage in die Runde, ob jetzt ich a bissl blöd im Schädel bin oder ob ich's einfach net gsehn hab vor lauter. Bäh. Da waren jetzt doch grad zwo Alex und der eine Alex hat den anderen Alex versucht zum Ersaufen. Oder? Und beim Außersteigen war's auf einmal einer von den Piratentypen. Hä? Wenn ihr also die Typen loswerden wollt, dann bin ich dabei. Ich meine, diese Typen sind verdammt irre. Die jagen uns durch ein Schiff. Mitty! Ah, net so laut! Ah! Julia! Ich muss die anderen finden. Irgendwas treibt Spielchen mit mir. Warum is denn ich eigentlich aa der Einzige, der allee umeinander rennt? Wasseraufbereitungsanlage mit Feldnotizen von bla bla bla. Brauchen mer net. Beim Spätzle! Ich glaub, da unten im Schiffl brennt einfach seit Jahrzehnten ein riesiger Batzen Gras. Das sind alle voll high. Ich glaub, die han, weiß ich net. Die, meine, haben sich ja Händ voll Bier reigschmissen ins Gsicht. Oh, Flashback, Achtung! Da haben wir ja vorher die Saufaktion gesehen. Okay, irgendjemand macht die Verteilerkappe kaputt. Die Musi heißt nix Guts. Mir gehn da jetzt nimmer in jeden Raum ein, du kannst mich mal. Du kannst mich mal. Spielchen, Mann. Es treibt Spielchen. Ich muss die anderen finden. Was immer es ist. Es treibt Spielchen mit mir. Okay. Spielchen. Okay, er dreht völlig am Rall. Warum? Oh, nicht so laut! Oh, Pia! Outside Night is my boy. Ich weiß nicht, wie der Outside Night is, aber GZ? Oder so? Das kann ich das jetzt nehmen, oder was? Was tu ich jetzt so damit? Nicht mal warm? Nicht mal warm. Wie soll denn der scheiß Steen da warm, wenn a Kerzen draufsteht? Sag mal, warum han denn die alle dumm wie scheiß... Weiß ich nicht. Händ voll Warz. Wenn jemand wusste, was zum Teufel hier los war, dann war das wohl der Captain. Ja, das war bestimmt genauso ein Captain wie einer. Wetter. Gut. Captain, ich. Da haben wir noch einen Schreibtisch, vielleicht finden wir Informationen. Haben wir hier die eine oder andere Information über das Vorgehen? Ah, das nimmt wieder kein gutes End, ich seh's schon, mach auf. Was ist das? Ja, Schnapsflaschen, die können wir brauchen. Ein ins Fressbrett. Was ist das da? Himmel, Vater, die Steuerung, Alter. Ah, nicht gut, nicht gut. Midlers Worten Taten folgen hat es wohl nicht so. Hab ich schon gesagt, dass ich da nochmal sein mag? Schwammen wir uns obi! Hashtag schwammen wir uns obi! Oh, ich hör was, ich hör was. Ja, ich muss nachsehen, was hinter der Tür ist, oder? Ja, offensichtlicher geht's ja wirklich nimmer, oder? Oder doch nicht? Doch, ich muss. Tja, so ein Mist. Wie soll ich das verdammte Ding aufbrechen? Weiß ich nicht, mit deiner Arschgrunzen. Ich brauche irgendwas, um die Tür aufzubrechen. Ja, vielleicht mit dem Kerzenständer, den wir vorher verloren haben, du Trottel. Aber wenigstens hat er eine Hosen an. Ja, ich versink dabei mal ein wenig. Ja, ist gut, ich nehme. Nimmst du mit, Alter. Immerhin etwas Gewicht. Nimmst du mit, Digga. Nimmst du mit, Diggi. Okay, er geht von selber, ich tu nix. Mein Gott. Mein Gott. Oh, Depp! Ich hab genau Depp blitzen sehen. Aber dermaßen. Mein Gott, ich hab über meine Bratzen. Ich hab über meine Bratzen nicht an der Tastatur, wie die Scheiße passiert. Kruzifix. Ich hab doch auf A gedruckt, was möcht er denn? Es ist ja offensichtlich eh scheißegal, ob du die Quicktime-Events schaffst oder nicht. Oh, komm, na. Ah, du. Na. Ja. Warum haben denn alle keine Hosen an? Und ein Bord jetzt, hä? Oh. Ja, sag mal, wie schnell ist denn die? Die ist 100! Schau dir mal die an, die ist 100! Krieg den Vogel mit den Quicktime-Events. Vogel krieg ich. Herr Mück, laut deiner Theorie müsst es jetzt verschwinden. Mei, wie ich so Gichtelviecher hass, Alter, was? Die wird aber gern. Ich hab Stellen gedrückt. So hab ich mir nämlich gedenkt. Komm schon. Komm schon, bitte. Ich bin's. Sieh mich an. Ich bin Fliss. Siehst du, Fliss? Fliss? Was machst du hier oben? Verdammt, du hast mich zu Tode erschreckt. Ich versink aber immer weiter in meinem Stuhl drin, weil's Komm schon, wir müssen weiter. langsam anzieht. Finden wir die anderen. Scheiße. Oh, jetzt sin wir bei den anderen. Jetzt sehn wir gleich, warum er so durchdreht. Bin ich gespannt. Mist! Er ist hier! Was ist denn, Prinzessin? Liebst du mich etwa nicht mehr? Ich vergiss halt, ich hab halt nie meine Bratz an der Tastatur, aber is ja wurscht. Offensichtlich is eh wurscht, ob man die Quicktimes schafft oder net. Die kommen immer davon, wann stirbt denn jetzt da? Da hinten steht einer mit Anzug. Warum steht da einer mit Anzug? Ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen, da hinten is einer mit Anzug gestanden. Was heißt das denn? Ist es bei uns vorbei? Springen! Mir haben kein Usain Bolt. Nein! Kämpfen! Mir haben Julia mit der Eisenstang! Was geht hier vor? Hey, Jules, was gibt's? Geh aus dem Weg! Hey, Jules, was gibt's? Es ist so scheiß laut. Schnell weg. Hier ist es nicht sicher. Sind wir hier sicher? Das will keiner wissen, du Schlaubi! Ja, alles gut. Ich glaub auch, dass alles gut ist. Da bleiben wir mal. Da bleiben wir mal ein wenig. Oh, kommt jetzt der Geschichtenerzähler? Wird wieder ein perfekter Zeitpunkt für einen Cliffhanger. Perfekt, Alter. Hallo! Es gibt eine Wendung spiritueller Natur. Nicht? Ja, weiß nicht. Vielleicht sind sie alle bloß auf LSD, was weiß ich. Guter Mann, erzähl mir mehr. Herausgefunden, was los ist, wie man's aufhält, wie man das Leben Ihrer glücklosen Passagiere rettet? Ja, sicher. WASD drucken. Obwohl die vorigen Schiffspassagiere daran wohl gescheitert sind. Gab eine Menge Tote damals. Lassen Sie mich helfen mit einem Hinweis. Was? Zuversichtlich? Ich will keine Spoiler. Natürlich möcht ich keine Spoiler. Kein Hinweis? Na! Ich bin Pro-Gamer, hallo? Sie können das Puzzle mit Ihren eigenen Hinweisen lösen. Ja? Viel Glück damit. Bin Pro-Gamer, ich konn 3D-Puzzle, du. Vielleicht begreifen Sie langsam so einiges? Eigentlich überhaupt net, aber egal. Dass alles und jeder vielleicht dem Anschein nicht ganz standhält. Ich hoffe, das hilft. Wer bist denn du, der David Blaine, oder was? Und wollen Sie nicht gern herausfinden, was Ihre glücklosen Seelen von all dem halten und wie Sie vielleicht weitere unnötige Tragödien verhindern? Es hat noch keine Tragödie gegeben. Weitermachen. Bis bald. Was will der gute Mann uns sagen? Da hätt ich mich jetzt 2 Minuten hersitzen können und so machen können. Was zum Teufel war da bitte los? Du wolltest mich töten. Komm schon. Im Ernst, das ist lächerlich. Es hätt exakt den gleichen Mehrwert gehabt. Karl, los! Ich hab echt das Gefühl, dass da irgendwas, was Böses, etwas wirklich Böses am Werk ist. Gehen wir das Ganze doch ruhig und vernünftig an, okay? Was ich dort gesehen habe, da waren diese alten Soldaten. Sie lagen überall. Sie waren tot, doch dann standen sie auf. Das klingt gerade gar nicht mal so verrückt. Also da war diese uralte Lady. Ich mein, alt wie ein Relikt aus der Steinzeit. Das ist dann sicher okay, aber sie war echt total gruselig. Alex war nicht der Einzige. Das klingt gar nicht mal so verrückt. Da ist eine uralte Lady aus der Steinzeit, die ausschaut wie ein verfickter Gollum. Gollum, Gollum. Und er redt, das ist an sich okay. Da war eine steinalte Lady, straight aus der Steinzeit. Das ist an sich okay. Küsschen aufs Nüsschen, Habibteli. Alex. Wovon redest du da? Da liefen so Dinger herum mit seinem Gesicht. Mit Alex' Gesicht. Hab ich mich doch net getäuscht, das war schon Alex sein Gesicht. Julia, ich würde doch nie. Das weißt du doch. Ja, ich weiß, aber. Auszeit, okay? Der abgefuckte Kahn ist doch nicht normal. Das denkt doch nicht nur ich. Ach was. Ich meine, irgendwas geht hier vor sich. Also, was wissen wir sicher? Worin sind wir uns einig? Ist das ein Geist? Bin ich verrückt oder sind wir auf einem Geisterschiff? Als ob es die gibt und wir sind ausgerechnet auf einem. Und Himmel hilf uns, wir sind total am Arsch. Wenigstens hat sie mal 2 Sekunden ihr Hirn eingeschaltet, die gute Idee. Wir sind nicht die Ersten, die hier komisches Zeug sehen. Es scheint, dass auch die Wachen panische Angst vor etwas hatten, das sie im Frachtraum sahen. Was denkt ihr, ist wirklich mit dem Kahn hier passiert? Es ist ein verdammtes Mysterium. Die Julia ist so, die gibt jetzt so einen super schlauen Kommentar ab wie: Entschuldigung, was, dieser Ort ist seltsam. Das ganze Schiff ist seltsam. Dreckig, stinkend, seltsam. Und ich hasse es. Dieser Ort ruft einfach total schlechte Gefühle hervor. Oh, das wird gar nicht so dumm. Das wird gar nicht so dumm. Julia mit der nächsten schlauen Frage. Wo ist das Gold? Das ist wichtig. Irgendwo? Mandschurei-Gold ist in Wahrheit kein Gold. Schöner Gruß von dem Wiesenkenner. Bist du Wiesenkenner? Ja, das heißt, Maßen ausschenken! Vergelt's Gott für dein Zwickel. Fischer auch etwas anderes erwartet haben. Die werden sich freuen. Wir wissen mehr als vorher. Wenigstens etwas. Die Zeit wird knapp. Wir müssen uns jetzt entscheiden. Wir müssen hier weg. Ohne die Verteilerkappe kommen wir hier nicht weg. Ich hab aber schon gesehen, dass die Verteilerkappe kaputt geht. Hier muss doch ein Funkgerät sein. Das könnten wir benutzen. Ja. Ja, klar. Also, am 50 Jahr alten, scheiß verrosten Scheißkahn, aber das rote Funklicht blinkt. Jawohl, wahrscheinlich ist das so. Mal sehen, wie wir da raufkommen. Alex, Außendeck. Bis 5 Minuten därn mer noch. 5 Minuten därn mer noch. Wir müssen von diesem Schiff weg. Kein Witz. Ich glaub, wir sind komplett am Arsch. Ich hab auch das Gefühl, dass ihr komplett am Arsch seid, ja. Wenn in dem Spiel nicht alle sterben. Weil ich net weiß, wer der Dümmste am Boot is. Okay, Patronenhülsen. Kemmen wir uns wieder Patronenhülsen anschauen. Was hilft uns das? Hört sich verrückt an, aber haben die das Flugzeug abgeschossen, zu dem wir getaucht sind? Kamen Rider! Noch gefühlte 5000 hab ich einmal eine Raucherpause. Dann schaust du meinen Stream an, auf der Wiesn, du stehst im Oktoberfest, schaust dir bei der Raucherpause, ich mein, du bist wirklich, da gibt's von mir, wart, da gibt's von mir einen metallenen Babyelefant. Achtung, Achtung, der Kamen Rider macht auf dem Oktoberfest Pause und tut nix für sein Geld. Achtung, Achtung, bitte. Zirkiwi, das Kraut, was da unten im Schiff brennt, war grob, ja, ich glaub auch. Ich glaub auch. Ich glaub aber eher, dass es ein bissel den Fluch der Karibik-Style hat, so mit dem Gold, dass hier Schandluder mit dem Gold getrieben wurde und das Gold verflucht ist. Also quasi simple as fuck. Dass ja jeder irgendwie versucht, das anzugeiern, halt dann durchdreht. Durch Fluch gebunden an den Ort. Vielleicht. Wer weiß das schon? Ja, so kann man das Spiel natürlich auch unnötig in die Länge ziehen, indem man einfach irgendwo 5 Stunden lang umeinander gehen muss. Mei, die Steuerung ist eine Katastrophe, Alter. Also mit dem Pad geht's ja noch einigermaßen, aber die Maus und Tastatur ist ja. Leider nein, aber ich halte meine Augen offen. Geht's da rauf? Da! Gute alte Räuberleiter! Da, Homert! Da gehst her! Jawohl! Da wirf ich die auf, Miezi! Da wirf ich die! Wie wär's mit etwas Hilfe? Oder vielleicht in der Kisten diese Chemikalien, was auch immer, was auch immer. Ich glaub, da geht's nach oben. Hilf mir hoch. Ich zieh dich hoch. Sie schiebt erm auf. Oh, Depp, Moment, Pause. Ah, perfekter Moment. Perfekter Moment, Alter. Nice. Ich les für en Chat. Ich check's schon. Ich versuch bloß andere Theorien aufzulegen, weil daneben mit einer Chemikalie, die da ausbricht, dass alle Geister und Halos kriegen, die ist wirklich noch einfacher wie der Fluch gebunden ans Gold. Die kauf ich, die will ich nicht kaufen. Kauf ich nicht. Also hier? Hier hab ich vorhin Conrad verfolgt. Jetzt leg ich doch mei Händ ins Feuer, dass da wieder irgendwas drin ist oder was weiß ich, oder? Geh zu jetzt, du Spacken. Ja, Julayla, wir wissen, wenn du mal dei Tür aufgemacht hättest, nun schick net mich viere. Hier drüben. Hier kommen wir durch. Ja, hast dich jetzt wieder selber da drin eingesperrt, du Held. Ach. Okay, da geht's in den Abgrund, da müssen wir nicht hin. Da müssen wir nicht hin. Liegt schon wieder da, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Achso, jetzt sind die Toten schon so normal, dass man's nicht mehr anschauen kann. Alles klar. Alles klar, die jucken auch keinen mehr, die kommentiert keiner mehr. Na, na. Ein Funkgerät braucht man, hat's geheißen. Achtung, Flashback, Flashback. Flashback. Und der Spacko, der schießt sich selber, ist der auch nicht schon? Der auch nicht schon. Na, schauen wir, ob's da weitergeht. Nope. Nope. Mei, wie schaut denn ein Funkgerät aus die 40er Johr aus? Das muss so groß sein wie das scheiß Boot. Na, da is was. Schau hi, schau hi, schau hi, da is was. Das Logbuch. Das Logbuch, Kinder. Was tun wir mit dem? Logbuch. Im Logbuch steht was von einem Sturm. Morg, Seegang nimmt, Wellen bis zu 6 Meter Höhe. Keine Schäden gemeldet. Nachmittag, Wetter verschlechtert sich weiter. Wettervorhersage ebenfalls. Die Crew hält sich gut. Morgen. Wind erreicht Sturmstärke. Weiterhin zunehmend. Außergewöhnliches Wetter, mehrere Blitzeinschläge in OM. Was is OM? Haben wir Schiffskundige da? Was is OM? Ober, weiß ich nicht. Jedoch ohne größere Schäden. Schiff nimmt etwas Wasser, doch die Lage ist unter Kontrolle. Navigator deit Wassertiefe als inschätzbar. Jetzt hab ich aus Versehen auf zurück gedruckt, wollt ich nicht. Ich wollt eigentlich umbladeln. Verstehst mich? Umbladeln wollt ich. Ja, mach mal schneller da. Mach mal ein wenig schneller da. Umbladeln. Umbladeln. Oh, Kurs aktualisiert. Irgendwas hat sich jetzt geändert. Warum auch immer, wenn wir ein Logbuch lesen. Betriebslogbuch der SS Oorang. Morgen, See beruhigt, Mittag dichter Nebel, Nachmittag stärkerer Seegang, Nachmittag 37 Uhr sehr dichter Nebel, Mitternacht bis Nachmittag weiterhin dichter Nebel. Ja, es ist auf alle Fälle fucking neblig. Es ist fucking neblig. Das haben wir schon gelesen. Ja, das sind die einzigen zwei Seiten. Das wird neblig, oder was? Wow, da kann ich sehr viel damit anfangen. Weiß ich nicht, warum sich jetzt eine Geschichte vor mir ändert. Weiß ich nicht, was das für einen Sinn macht. Ich mag jetzt da ungern aufhören, weil das mit Sicherheit, wir haben ja keinen Checkpoint, dann müssen wir das nächste Mal den Scheiß da wieder machen, das mag ich nicht. Mach die Tür auf jetzt! Da geht's auch nicht weiter, oder was? Ah. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, gell? Ich weiß jetzt auch nicht. Was soll ich machen? Was tun eigentlich die anderen? Stehen schon wieder im Eck umeinander und glotzen dumm in der Weltgeschichte umeinander. Da geht's noch hin. Schau hi, da, schau hi, da geht's weiter. Habt ihr das Funkgerät? Sie sitzt schon wieder auf der Kiste umeinander. Es muss ein Funkgerät auf dem Schiff geben. Da muss eins sein. Ja, dann beweg dich und schau ein wenig, wieso bin ich der einzige Volldepp? Überlebenschancen zurzeit stehen. Was tun denn die alle? Nutzloses Pack. Wow. Very important notes. Oh Gott. Oh mein Gott. Was haben wir da? Another very important notes. Ja. Was ist denn ekelhaft? Ich kann nix sehen. Armen Kerl hat es wohl mitten in seinem Funkspruch erwischt. Ah, das haben wir im Intro schon gesehen. Also im Radio Operations, Mayday, bla bla bla. Guck mal. Haben sie jetzt alle herbeamt? Nicht zu fassen. Das Ding funktioniert echt noch. Oh, Funktechnik hat sich in 70 Jahren kaum verändert. Solange Saft da ist. Ich probier's mal. Was mich interessiert, ist, wo der Saft herkommt. Wo kommt denn der Saft her? Saft. Ah, es geht doch. Ein Zahlensender. 8, 52, 136, 49, 32, 89, 3, 5, 5. 246, 246. Irgendwas mit 31. 13, 16, 69, 8, 52, 136, 49, 32, 89, 3, 5, 246, 731. Militärkanal. Fragen wir nach Hilfe. 69. Nice. Hey, hey, hört das jemand da draußen? Hallo! Hey, hey, hört das jemand da draußen? Hallo! Empfangen, over. Scheiße, da ist wer. Scheiße, da ist wer. Falls uns jemand hört, wir sind auf einem alten Frachter. Unsere Koordinaten sind ungefähr 12 Grad 30 Minuten Süd, 151 Grad 20 Minuten West. Bitte, kommen Sie schnell. Wir sind in Not. Woher weiß er das? Wir sind auf einem alten Frachter. Wir glauben, es ist die Ourang Medan. Hallo? Hallo? Hört mich jemand? Bitte kommen! Hey, Leute! Seht mal her! Das muss irgendwo hinführen. Vielleicht können wir den Strom wieder anschalten. Wir brauchen Strom für das Funkgerät. Sollte einer hierbleiben, falls uns jemand anfunken will? Wenn ich ehrlich bin, komme ich mit meinen Verletzungen nicht herunter. Ich gehe, natürlich. Ich schaff das. Ich sollte runtergehen. Ist doch scheißegal, wer jetzt da oben geht. Ich mach das. Ich verlier dich nicht an dieses Dreckschiff. Ich komme mit. Hey, was? Julia, nein. Ah, du kannst nicht ewig den Beschützer spielen, Großer. Ich schaff das. Glaub mir. Hey, hey. Wenn Julia meint, sie schafft das, schafft sie das. Zieh mal durch. Okay. Du und ich, Julia. Es hat ja richtig lang gedauert, bis die Julia es schafft. Ah, wunderschön. Ah, wunderschön. A wunderschöner Cliffhanger. Wunderschön. Wunderschön. Hoppala. Wunderschöner Cliffhanger, Kinder. Wundervoll. Mua. Mua. Ja. Ja. Haben wir ein bissel von der Zeit überzogen, aber das ist nicht so schlimm. Ich muss ganz ehrlich sagen, das Spiel baut jetzt au. Es ist nicht der Überwahnsinn, muss ich auch dazu sagen, weil einfach die Charaktere teilweise echt ziemlich dumm sind, also unglaublich dumm sind. Was ich vorher schon mal kurz loswerden tät, was dem Spiel sehr gut tun würde, um der Charakterglaubhaftigkeit Nachdruck zu verleihen, ist die Gesichtsgestik. Das ist so steif und steif. Dass er sich nicht hundertprozentig auf die Charaktere einlassen kann. Deswegen ist mir so gut wie scheißegal, wer von denen stirbt oder nicht oder was auch immer. Ich weiß nicht, wie ich anders sagen soll. Er ist umdreht. Es gibt so einzelne Charaktere, da wo ich mir wünschen tät, du warst gut weiter. Also Ruhe mit der dummen Scheiße. Gesichtsgestik, auch Mimik genannt. Ja, ist richtig, ist richtig. Verzeihung, Verzeihung. Ansonsten, wann kommt denn das Best-of von Blair Witch Bier? Weiß ich nicht, ob überhaupt eins kommt. Weiß ich noch nicht. Ihr könnt euch ja die Clips auf Twitch anschauen, so ist es nicht. Weiß ich noch nicht, ob eins kommt. Vielleicht, weil ich lustig bin. Ja, also keine Ahnung. Alles in allem, ich bin angefixt, ja, ich möcht wissen, was los war. Auch wenn wir das im Intro gesehen haben, dass auf einmal, ich weiß nicht, da lauter so gestörte Sachen passieren, das erklärt noch lange nicht, was passiert ist. Ja. Aber es könnt ein wenig mehr, ich weiß auch nicht. Irgendwas fehlt. Irgendwas fehlt. Ich kann's nicht beschreiben, irgendwas geht an. Ich weiß nicht, ich kann nicht sagen, was. Weiß net, weil es is e massives Durchenand irgendwie. Ich weiß a net. Ich weiß a net. Es sollt ja da in dem Spiel 14 verschiedene Endings geben. Ja, ich glaub, dass die Endings aber im Grunde alle relativ gleich sein werden, ja. Da han, wie viel Leit hammer? Fünf? Sechs? Fünf? Fünf, glaub ich, sammer. Und es gibt wahrscheinlich allein schon 15 verschiedene Konstellationen, wer überlebt und wer stirbt. Und das Ende wird aber immer dasselbe sein. Nämlich, dass ein gewisser Teil überlebt und ein gewisser Teil stirbt oder alle sterben oder alle überleben. Was auch immer, das ist a different ending. Ja, und dann gibt's vielleicht grundlegend ein oder zwei Endings, die sich von der Handlung vielleicht unterscheiden. Weil es schlichtweg einfach nicht möglich ist, das Spiel so zu machen, dass es wirklich massiv unterschiedliche Endings gibt. Das Einzige, was mich interessiert, das fixt mich schon auch ein bissel an, dass mich interessiert, wie heißt der erste Teil, den wo's bloß auf der PlayStation gibt? Fuck, ich hab vergessen, wie's heißt. Is eh egal, ihr wisst, was ich mein. Ihr wisst, was ich mein. Der Vorgänger halt einfach. Steuerung, ja gut, Steuerung is kacke. Das is aber egal, weil's in dem Spiel net viel spielst, ja. Das besteht aus, Until Dawn heißt's, danke, Smurf. Es besteht aus, ich geh 5 Meter und druck alle 5 Minuten mal en Quicktime-Event, den ich schaff, es is egal. Und wenn ich verkack, is es egal. Ja. Und dass die Atmosphäre vielleicht net ganz so massiv dicht is, liegt da dran, dass mich das Spiel so viel Blödsinn labern lässt, weil ich eben net selber spiel. Das hat's in Blair Witch net gegeben. Oder in Visage. Das is ein Funkgerät. Funkgerät. Ja, was? Ja, ja, rau, vergelt's Gott für deine 3 Euro. Ja. An dieser Stelle, ich sag ja ganz ehrlich, und viele von euch sagen auch, dass Until Dawn viel besser ist. Was ich glaub, weil die ersten Teile von sowas meistens besser sind. Damals war's aber auch was, nein, ich weiß es auch nicht, das ist schwierig. Vielleicht spielen wir Until Dawn auch noch, wer weiß das schon. Vielleicht krieg ich das irgendwie hin, dass wir mit PlayStation Now das am PC irgendwie spielen können. Schauen wir mal. Ja, ansonsten, Freunde, es ist Viertel nach 10, es ist Zeit zum Abend. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 Uhr. Geht's weiter. Ich hab mir sagen lassen, das Spiel soll so 5, 6 Stunden Spielzeit haben. Da ich aber halt immer viel laber und viel Pause und hier und da und bla und bla, braucht man mit dem Stream immer ein bissel länger. Ich hoffe aber, dass wir am Mittwoch vielleicht fertig werden. Warum? Weil am Freitag nämlich FIFA kommt und damit beginnt unsere Community-Zock-Geschichte. Ja, was soll ich sagen? Wer Bock auf Mitzocken hat, ich mach da keine Werbung für FIFA, ja. Ihr braucht euch nicht wegen mir extra FIFA kaufen, bitte nicht, bitte tät's das nicht. Wir spielen nur am PC, das ist mir das Allerwichtigste, weil ich immer wieder gefragt werde, spielst du auch auf PlayStation oder wo spielst du? Nein, nur am PC, hilft sowieso nicht. Und da werden wir diese Pro League spielen mit 11 Mitspielern und das wird sicher lustig, wird sicher Gaudi. Wenn nicht, dann haben wir's probiert und dann spielen wir wieder was anderes. Ja, dann packen wir Visage früher aus, als wir das dachten. Ja, ansonsten, tät ich sagen, es hat mich schon angefixt. Es ist kein Top Triple A Motherfucker Bam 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 Spiel, aber es ist schon ganz geil. Ich werd mich im nächsten Stream am Mittwoch ein bissel bemühen, dass ich die Atmosphäre nicht so mit Füßen trete, wie ich's heit hab am Anfang. Weniger Plätschis schmatzen. Das wird schon. So. Zum Abschied nochmal. So, passt. Achtung, Durchsage, bitte die Stühle hochstellen und eine Runde tanzen. Wir wissen nicht wieso, aber wir tanzen jetzt. So, passt. Freunde, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Vielen Dank an alle alten Mitglieder, an alle neuen Mitglieder, an alle Donator, an die rege Beteiligung im Chat. Dann die Steffi B. bitte nochmal melden. Du weißt warum. Gratulation nochmal zum gewonnenen Vollbier-Squad-Hoodie. Und vielleicht verlosen wir, wir verlosen am Mittwoch einfach noch mal einen. Das machen wir jetzt einfach jeden Montag und Mittwoch. Scheißegal. Ja, haut euch rein. Wir sehen uns am Mittwoch um 8. Ich hoffe, ihr hattet eine tolle Zeit. Ich hatte sie. Hauen Sie sich rein. Wir sehen uns am Mittwoch um 8, um 20 Uhr. Entschuldigung, ich hätt mich fast vertan. 20 Uhr. Haut euch eine. Habe die Ehre und niemals vergessen, Hashtag Rettungsfotzen. Habe die Ehre. Ja, da geht's so zu, dass ma das Mundstücke davor haut. Habe die Ehre.